entfernen, dann wissen wir, eine Tröte. Oh, oh, die Babytröte hat sich gelöst, die Babytröte! Mister Dosenbier, herzlich willkommen im VRV Squattel. Merci für die Mitgliedschaft. Ich bin jetzt auch da. Geht da überhaupt was? Geht da irgendwas? Ich hab keine Ahnung. Das ist schon wieder so geschissen laut, dass ich einen Schlaganfall krieg. Warum ist es so laut? Hallo? Hallo? Ich hör mich schon wieder selber. Das ist auch nix. Hab ich, hätt ich fast in die Tröte getrötet, Alter. Was ist denn da los? Hab ich, ich bin's, Mika. Birger 20 Uhr. Oder so. Bevor es wieder eskaliert. Habe die Ehre an die Jesse Richter, den Metal Devil, den Domnoi, den The Fool, den Pretender, dem DC Customs Man Kulzer und dem gesamten Kulzer-Clan. Dem Matze, dem Bierhammer, dem Kampfkeks und dem Rest der Mod, dem Tim Bürger, dem Herrn Daniel Real, dem P. Im Xari, am Daffy Duck, am Thomas Zach, am Klaus World, am Herrn Sattler, am Phil der Lüxner oder so. Und tschüss, ist wieder vorbei. Herr Stolzlebe! Hat as fuck ein schöner Streamer. Was ist denn, warum ist es so laut? Ist bei euch die Musi im Hintergrund auch so laut? Warum ist denn die DC-Musi so laut? Ich hör überhaupt nichts, Alter. Was? Oh, heide hast du mal das Weißbier auslassen, oder was? Mir jetzt wieder in die 68, Bussi aufs Nussi, Alter. Bussi aufs Nussi. Hashtag Hackelberger, da stimme ich zu. Willst du den Harten? Trink en Haken. Herr Mader! Haut dritt, Birger! Hab ich schon ab Kiste bestellt. Jetzt hab ich noch bekommen, das aus. I'm sorry. Wann kann ich damit, was, wann kann ich damit rechnen, dass ich die krieg? Ja, das will ich selber wissen, Alter. Die han irgendwie seit Weihnachten aus. Ich weiß net, ich kann's dir net sagen. Du meinst wahrscheinlich die Schwarzen. Die Schwarzen han da ausverkauft. Frag mich bitte net, warum. Frag mich bitte net, warum. Ich kann dir net sagen, wann die wieder da han. Merci für den Zehner. Zehner hätten sie braucht, du weißt es. Du weißt es. Habe die Ehre an den Flip 555 Nase, an den Sepp Spieler, an den Hubicraft, an den Herrn Eichinger, an den Herrn Kuhn und den Motolover, an den Halilo Geier und überhaupt und sowieso. Freunde der Sonne, wie geht's euch? Alter, hab ich Bock auf DayZ. Ich hab keine Ahnung, warum. Ich hab keine Ahnung, warum. Was ist da schon wieder los? Herr Seitsching, ich glaub, mir hören gar keine Musi. Ich hab's auch massiv auf minus 35. Was ist denn das wieder? Pommes Nudelkuh, Alter. Wieso wird der Name nicht angezeigt? Muss ich lieber Pommes Nudelkuh, Alter. Ich versuch's zum Retriggern. Ich geb mir Mühe. Ich versuch's damit zum Retriggern. Ich hab den Sound genau gehört. Ich hab den Sound genau gehört, Alter. Ich weiß nicht, warum's schon wieder nicht geht. Ist der Name wahrscheinlich zu lang. Na, geht! Ha! Pommes Nudelkuh! So, jetzt krieg ich die Babytröte. Ich hab doch die Babytröte da gerade rausgehauen. Jetzt geht's wieder. Oh, im Vorstand müssen wir auch noch anrufen. Hallo? Ich weiß schon, dass ich nicht einmal gewählt hab. Das wählt von allein, Alter. Das ist die einzige Nummer, die das Telefon kann, das ist Pro-Gamer. Sagst du mir, der Pommes Nudelkuh? Und wie hat der andere geheißen? Hab ich schon wieder vergessen. Pro-Gamer Birger, Dosenbier oder so. Dosenbier saufen. Schreibst beide mal fünf aufs Brot, aber wer war das wieder? Na, ihr gottverdammten Irren, warum? Ja, Gott, ich versteh's nicht, ich versteh's nicht. Sie hören aber nicht auf. Sie hören nicht auf damit. Was? Mich hört man gar nicht. Mich muss man hören, Alter. Frauge und Mojo. Letztes Mal war da nur Mojo und Frauge. Was ist denn da jetzt kaputt gegangen? Was kann man vergessen einzugeben? Das ist halt jetzt, ich weiß nicht, also jetzt muss auf alle Fälle der halbe Monatslohn durch sein. Oder? Ist der halbe Monatslohn durch? Ist er jetzt laut genug? Der Sound? Mojo und Frauge, merci as always, weil es ist sowieso scheißegal, was ich sag dazu. Merci. Merci, Alter. Was ich sagen soll. Der bekloppte Krampus, merci für den Zwickel. Was? Bandscheibenvorfall. Beste Medi Birger schauen, Alter. Ja, ich kann da nämlich Bussi auf Bandscheiben geben, dann geht's wieder. Ja, ich bin der Bandscheibenschamane. Muss man wissen. Dann machst du ein bisschen einen Regentanz. Ein bisschen Babytröte. Und ein bisschen Bussi auf Bandscheiben. Auf die zweite von unten ganz besonders, dann geht's wieder. Brauchst du nicht oben durch. Herr bekloppter Krampus, merci für den Zwickel. Simon, merci für die Mitgliedschaft. Kriegst auch die Babytröte. Vom Vorstand ruf ich jetzt nicht nochmal an. Soll ich, aber es ist, ja gut, vielleicht doch. Ja, okay, vielleicht auch doch nicht. Entschuldigung. Ist jetzt hin? Nein. Ja, schreibst en Simon aa dazu. Merci für dei Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi. Frauke und Mojo, ich hör jetzt bittschön auf mit dene 100, Alter, weil irgendwann. Wenigstens is bloß a 50er! Weil, hammer schon so weit? Wenigstens is bloß a 50er! Was? Schokomilch, was is los? Warum? Merci. Einfach obeschlucken, Mund putzen. Weiter geht's. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Hasti, merci für den Zwickel 22. Kalte Schokomilch, I'm serious. Merci, Alter. Merci. Hasti, habe die Ehre, Birger. Wie wär's nochmal mit einer Surströmming-Challenge? Alter, what year is it? 2012? What the fuck are we talking? Nein. Außerdem bin ich nicht behindert und friss die Scheiße. Warum soll ich das tun? Warum soll ich das tun? Weiß ich nicht, das kannst du machen, wenn's Klicks brauchst, dann kannst du's machen. Ah! What? Leit, was is los mit eich? Dummsuff Sepp, der falsche Name. Bummsuff is das Original. Is jetzt da ein bissel ein Satz vorne rausgekommen? Hab ich das richtig gesehen? Das is asozial. Brauchen wir nicht diskutieren, das is asozial, Alter. Was is denn jetzt wieder kaputt gegangen? Andi! Du bist doch auch schon 40. Mal Mitglied. Wie oft kann man eigentlich Mitglied werden? Ja. Dummsuff Sepp, nennen Sie sofort um in Bummsuff Sepp und der Andi kriegt en Bussi auf Bandscheiben. Vorstand, ja, bla bla, fünf schreiben, ja, ich schreib ihm, ja, eh schon fünf. Merci, Leit, danke schön. Chillt's. Chillen, was, Herr Mader! Das sind, die halt ich mit Absicht rar, natürlich. Dass Leit gleich fünfe kaufen, wenn's da sind. Spaß! Natürlich nicht. Merci, Herr Mader. Vergelt's Gott wieder Fünfer, stolzer Löwe. Bei mir kommt der Bandscheibenvorfall auch wieder. Grüße an den ganzen Squad. Ja, ich bin der Bandscheibenschamane, ja? Schön, jetzt bist du so, da käme, dass es wieder geht. Man hört keine Musik oder so. Warte mal, ich mach mal lauter. Jetzt? Wie schaut's da aus? Ist das was? Leit, danke schön. I'm serious. Oder? Mach mal wieder leiser. Drehen wir da ein wenig zurück, weil sonst kenne ich mich nicht aus. Herr Fink, merci für den Zwickelbussi. Jetzt fällt dir mein neues Telefon runterlassen. Lass das Survival beginnen. So schaut's nämlich aus, Freunde. Das letzte Mal, wo ich DayZ gespielt hab, das war ja um die 2015. Das war mein erstes Let's Play auf meinem Kanal. Die Videos sind auch heute noch online. Ganz hinten irgendwo. Ich glaub, es war das allererste Spiel, was ich jemals irgendwie online gestellt hab. Es war das erste Spiel, das ich jemals, also richtig, oder ernsthaft gestreamt hab. Das war 2014, 2015. Da waren wir im Chat noch zu zweit. Der eine war ich, der andere war der Leberkäs. Leit, danke schön. Ich darf so gern was erzählen. Mister Fink, merci für den Zwickel. Schatz, merci für den Euro. Herr Games, merci für deinen Drilling. Herr Mader, jetzt hör auf! Kruzifix, Alter! So, und jetzt zock mal. Ja, ich darf ja gern was schmatzen, aber es müssen Leute ununterbrochen mit Geld schmeißen. Ich kann's auch nicht ändern. Der Games schreibt: Auf geht's, Birger. DayZ, lass krachen. Grüß aus Moosburg. Grüß aus Landau. Moosburg ist gar nicht so weit weg. Naja, ein bisschen. Haben wir ja ein Ding, ne? Wir haben ja eine Autobahn dazwischen, ne? Der Flash, der Professional, gar nicht wahr, damals in CSGO gestreamt worden. Ja, vor deiner Zeit, Mister Flash. Noch vor deiner Zeit. Du bist auch in der Zeit dazugekommen, ja, aber halt erst zu CSGO. Davor war DayZ, Alter. Andi! Hab ich was verpasst? Witcher hat mich gefesselt. Also du hast jetzt grad Witcher gespielt, sonst hätt ich nämlich gesagt, Alter, wenn du damals bei mir in Witcher 3 gesehen hast, 2015, dann bist du auch lang dabei. Flori! Also, was ist denn da schon wieder? Es ist immer das Gleiche. Der Erste, wenn Mitglied wird, kommen noch acht andere rein. So, sind wir wach. Flori, wart, Vorstand angerufen. Ja, Flori, fünf schreiben, merci, hab ich die Ehre. So, ich brauch nicht mehr weinen, ich bin Pro-Gamer wieder. Birger, dein Let's Play DayZ 1 war am 1.5.2014. Alter, das ist fast 7 Jahre her. Sieben. Aus dem Wittelsbacher Herr PH 71 Mac 1. Oder so. Merci für deine 5,50. Bussi aufs Nussi, Leute. Leute, danke schön. Bussi aufs Nussi, vielen herzlichen Dank. Ich mach jetzt die scheiß Donation Sounds aus, damit ich vielleicht ein bissel was verzählen kann vorher. DayZ hatte seinen Hype so zwischen 2012 und 2014 irgendwann. Ja? Ist für mich so ein bissel der Begründer des Survival-Daseins und aus dem Spiel haben 1 Million andere entsprungen und alle sind gleich scheiße. Alle sind gleich scheiße. Da haben wir uns auch heute schon mal im Discord drüber unterhalten. Warum hab ich jetzt Bock auf DayZ? Ich sag das ganz ehrlich, ich hab keine Ahnung warum. Irgendwie bockt's mich. Ich hab absolut null Bock. Null Bock auf PvP-Scheiße in dem Spiel. Absolut null. Weil noch mehr clunky und beschissen kann a Gunplay in einem Shooter net sei wie in DayZ. Da glaub ich, hat sich net recht viel geändert. Dooms of Sepp, stop it! Den Spitznamen Dooms of Sepp gab's schon vorm Bumsuff. Grüß aus Neumarkt. Dann ist es in Ordnung. Aber es gibt, nein, da machen wir keine Werbung dafür. Nein. So, jetzt pass auf. So, welche Donation Sounds? Man hört keine schon wieder, oder was? Wahrscheinlich hab ich schon wieder irgendein, ja, ich hab mein anderes Mikrofon auch angesteckt, vielleicht kackt da gerne mal irgendeine Einstellung ab, vielleicht gingen da die Donation Sounds da nicht. Falls man keine Donation Sounds nicht hört, I'm sorry. Herr Dumsuff, ich hab eh alles vorgelesen. Hab ich so gut wie alles vorgelesen, oder? Ja, hab ich schon. Ich glaub schon. Braucht man keiner bees sei. Die ganze Zeit schon nicht. Ja, hilft's auch nicht. Ich seh, das Lustige ist ja, ich seh da über den Balken ausschlagen, aber ihr hört's nix. Macht absolut überhaupt keinen Sinn. Hört ihr Hintergrundmusik? Jetzt pass auf. Ich mach jetzt da mal ein bissel Hintergrundmusik ein bissel laut. Hört ihr so ein Rauschen, so ein Baumrauschen, so ein Scheiß? Die Musik läuft jetzt halt grad natürlich nicht. Ja, jetzt fangt's an. Warte mal. Hört man schon, oder? Das ist ein bissel Game Sound, ich hab das Spiel im Hintergrund schon laufen. So, also, ich hab Bock. Warum hab ich Bock? Wir haben, ich geb's zu, wir haben das Wochenende oder vorletztes Wochenende, weiß ich nicht mehr. Ich sag einmal, eine Stund lang DayZ gespielt. Mit einem full equippten Charakter und wir sind ganz dreckig nach einer Stund gestorben. So viel dazu, also ich geh nicht komplett blind ein und ich hab's auch früher ganz furchtbar oft gespielt. Aber so richtig viel Plan davon hab ich nicht. So, sag ich gleich schon. Also, ich geb uns eine Viertelstund, dann sind wir tot. Ja. So, ich hab auch was vorbereitet. Jetzt pass auf. Jetzt muss ich da mal reingehen. Das Dumme ist halt auch, ich bin da mit dem Mauszeiger über Spielen gehe, dann steht IP vom Server dort, auf dem ich bin. Und ich werde den Teufel tun und irgendjemandem sagen, auf welchem Server das ich bin. Weil, keine Ahnung, sobald ich gestreamsniped wird, ist halt vorbei. Ja, das ist halt natürlich auch hard to tell, ob man gestreamsniped wird oder nicht, aber wir werden sehen. Herr Jager! Stop it! Hab ich die Ehre, Preiselbeere! Herr Jager, as always. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank. So, ich darf jetzt einfach sagen, ich drück jetzt da auf Spielen. Und währenddessen das lädt und da keine IP mehr angezeigt wird, also ich tue jetzt da über. Geh mal nach Elektro. Ich geh nicht nach Elektro. Bin ich geisteskrank oder was? Außerdem war's Server-Wipe. Es war Server-Wipe. Jetzt schalten wir da mal um. Ah, wunderschön. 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 Oh, jetzt haben wir im Ladescreen drin, da steht jetzt auch keine IP mehr. Ich weiß nicht, ob's irgendwelche anderen Arten und Weisen gibt, wie man rausfindet, auf welchem Server ich spiele und so. Und wer dann meint, der ist voll cool und sagt so: „Hey, ich hab im Stream erschossen.“ Ja, geil, dann kannst du gleich weitergehen ins Bad und kannst du mit der linken einen wichsen, du Trottel. Ja. Ich werd nicht darüber sprechen, auf was für einem Server wir spielen, wo man, ich mag da auch gar nichts, das ist jeder, der da irgendwie nachgeiert, der, lass mich. Lass mich halt einfach. Ja, wie lang lädt denn das? Ja gut, währenddessen kann ich vielleicht was jetzt sagen. Ich hab was vorbereitet, nämlich, jetzt pass auf. Oh, ich bin schon da. Okay, da müssen wir uns jetzt da mal schnell, wo kann man sich hinsitzen? Da kann man sich hinsitzen. Ich kann, also ein bissel Steuerung weiß ich noch, natürlich hab ich am Wochenende auch ein bissel was mitgekriegt, so ist es nicht. So, jetzt muss ich da mal umschalten. Jetzt pass auf, da gehen wir jetzt da, das machen wir zu, das machen wir auf. Ich hab da was vorbereitet, nämlich eine Map im Browser. Wunderschön, Alter. Damit man so ein bissel nachvollziehen kann, wo ich bin, wo man ist und überhaupt und sowieso. Wer DayZ nicht kennt, DayZ ist, das ist Map von DayZ, so riesengroß. Man spawnt meistens da irgendwo an der Coast. Und ich hab mich heit Nachmittag einmal eingeloggt, damit ich zumindest weiß, wo ich bin, oder? Ja, damit ich zumindest weiß, wo ich bin. Und wir sind südlich von Solnitschny. Was ist denn das da eigentlich? Don't show this again! Later! So, wir sind da bei Solnitschny. Blät! Ja, Russisch ist auch ganz groß im Kommen. Und zwar in der kleinen Stadt da. Damit ihr so ein bissel wisst, hey, wo sind wir da und so. Ja, mehr mag ich eigentlich schon gar nicht sagen. Recht viel mehr weiß ich, um ehrlich zu sein, auch gar nicht. Da hat sich so viel geändert in den 6 Jahren, dass es nimmer feierlich ist. Ich weiß bloß, dass man innerhalb von einer Viertelstunde stirbt. So, jetzt machen wir die Map. Wir sind da an dem roten Punkt. Und dann schauen wir jetzt halt einfach einmal. Baby Franziska R! Vergelt's Gott, Alter. Jetzt darfts mich nimmer ablenken, jetzt müssen mer schauen. So, jetzt, da sin mer. Mir sin auf alle Fälle da an der Küste und da sin mer jetzt. Ich sag gestern, wie steht man überhaupt auf, Alter? Inventar, was haben wir im Inventar? Ein Leuchtstab. Stopp! Den werfen mer gleich mal am Bodn, braucht koi Sau. Mir haben Rags, die tun mer gleich mal da unten ins Inventar rein. Und ein Apfel. Den Apfel, hab ich das Gefühl, werden mer noch brauchen. Jetzt gehen mer einfach einmal zu. Ich kann nicht mit recht viel Weisheiten da Sachen verzählen. Warum hab ich bloß 60 Frames? Warum ist die ganze Sache auf 60 Frames gelockt? Was ist denn das wieder für eine Behinderung? Na, sagt mir jetzt da was vom Server, ich bin bitte nicht. Okay. Audio, Video, V-Sync aktiviert, bist du besoffen, Alter? Was ist denn los mit dir? Anwenden, Alter. Haben wir jetzt mehr Frames? Ja, jetzt haben wir Anschlag 150, so mach ich das. So mach ich das, Alter. So, da haben wir jetzt da. Um was geht's in DayZ? Vielleicht für Leute, die, also so viel kann ich schon noch sagen. Rechts unten haben wir eine wunderschöne Anzeige für Durst, Hunger, Wärme und Kälte und Blut und Leben, glaube ich. Wo der Unterschied zwischen Blut und Leben ist, das weiß ich nicht, aber das Erste, was wir jetzt da tun, wir steppen jetzt da mal ins Häusl. Wir steppen jetzt einmal da ins Häusl und schauen mal, ob wir was finden. Wir finden offensichtlich nix. Wir haben ja übrigens, jetzt hätte ich fast das N-Wort gesagt. Wir haben einen Nasenbohrer in einem grünen Hemd, in der braunen Hosen, ja. Maximum, Maximum Camouflage. Wir rennen jetzt da so ein bisschen umeinander. Und wie wir sehen, da haben so Pfeile unter die Trinkanzeigen, unter der Flüssigkeitsanzeige, unter der Hungersanzeige und so weiter. Und die geht steil nach unten. Brudi, die geht steil nach unten. Das heißt, wenn das leer ist, dann verhungert man und verdurscht man. Deswegen darf man uns sofort auf die Reise machen und darf man irgendwas finden mit, braucht man Jacken, mit erfrieren wir nämlich sonst, dann wären wir krank. Und ich geb uns kein, es kann einmal jemand mit da, oh, was haben wir da? Ein T-Shirt. Haben wir schon einmal ein T-Shirt gefunden? Ich sag dir ganz ehrlich, das nehmen wir sofort mit. Weil ich glaub, man kann da, wenn man ein Messer findet, dann kann man das in Fetzen zerreißen und so. Und ja, auf alle Fälle, das Besondere, also das, was halt so spannend ist, einfach das, was mich so reizt irgendwie, ist einfach das Überleben. Ja? Du kannst natürlich auch irgendwo auf der riesigen Karten auf andere Spieler treffen. Und es gibt Zombies. Die waren früher völlig behindert. Die hast du schon, jetzt muss ich mal ein bisschen lauter machen, sonst hör ich nix. Mal ein bisschen lauter da. Mach ich mal ein bisschen lauter da. Ja, passt doch, hör ich was. Ah, ist das schön, oder? Alter. Alter, back to the roots, Mister YG. Bist du erst jetzt? Du bist doch schon die ganze Zeit Mitglied. Ich weiß, es tut mir so leid, Mister YGS Fox, warte, ich tröte dir. Bussi aufs Nussi, Alter, welcome to the squad. I love you. I love you. Ich muss jetzt schauen, dass ich was zum Fressen finde, sonst sterben wir wieder. Also, wir brauchen was zum Essen und zum Trinken. Da liegt auf alle Fälle schon einmal ein toter Spieler. Das ist ein toter Spieler. Der hat aber nicht viel, außer der schlungene Sachen und so weiter. Jetzt pass auf. Jetzt, wie fange ich jetzt da an zu erklären, was ich noch weiß? Also es kann überall in die Häuser Loot spawnen. Alles Mögliche. Von Gewand, Messer, Dosenöffner, Dosen zum Essen und Äpfel und alles Mögliche. Keine Ahnung. Aber wie Sie sehen, wir finden absolut. Oh, da haben wir was. Ein Kragenkleid. Sollen wir das mal anziehen? Nice. Das ist abgenutzt, aber das ist nicht so schlimm. Ich glaube, es ist auf alle Fälle wärmer als unser komisches T-Shirt, das nehmen wir. Brudi, das nehmen wir mit. So, sonst liegt da nicht recht viel umeinander. Ja. Vielleicht ist für den einen oder anderen, der DayZ schon kennt, ganz interessant. Es hat einen Patch gegeben. Oh, da ist ein Zombie. Der hat einen Rucksack. Shit, der hat einen Rucksack. Den müssen wir da schlagen, Alter. Den Zombie müssen wir da schlagen, den boxen wir. Ich glaub, das geht mit rechte Maustasten und dann einfach draufboxen. Pass auf, da machen wir jetzt so. Den boxen wir jetzt in the head. Möchtest wetten, dass ich blute? Face to the floor, bitch! Face to the floor! Stirb! So, ein Zombie ist in der Regel noch kein Problem. Das Arschloch hat da einen Rucksack, doch, da hat er einen Rucksack. Ah, Wanderrucksack, abgenutzt. Den nehmen wir gleich mit, Alter. Zack, haben wir einen Rucksack um. Dann hast du da rechts ein Inventar mit Inventarslots natürlich und so weiter und so fort und dann kannst du da deine Sachen verstauen. Und ja, das war's fürs Erste eigentlich. Zwei andere Spieler! Ah! Ah! Leave me alone! Das hat ja wirklich super lang gedauert. Haben wir die gesehen? Ich weiß nicht, ich duck mich mal lieber. Oder ich leg mich lieber mal hin. Wie legt man sich denn hin? Ich weiß nicht, wie man sich hinlegt. Leg dich hin! Lauf einfach in die andere Richtung. Abflug! Lauf mal ganz schnell davon. Ich glaub, die haben mich nicht gesehen. Ich glaub, die haben mich nicht gesehen. Oder? Wo laufen sie denn hin? Früher hat man mit rechter Maustaste so ein bisschen zoomen können. Da vorne laufen sie. Da einer hat eine Schaufel in der Hand. Mit denen leg ich mich nicht an, Alter. Die haben eine Schaufel, Alter. Problem ist jetzt halt auch so ein bisschen, die haben wahrscheinlich da alles gelootet. Nein, haben's nicht, die haben Cola-Dosen. Cola-Dosen vergessen, ihr Spackos. Scheiß Noobs, scheiß Noobs, scheiß Noobs. So, wo hammer stehn blieben? Wo hammer stehn blieben? Also falls sich irgendjemand fragt, so, Alter, was macht der da? Wenn ich da auf Tab druck, dann geht's Inventar auf. Und wenn ich in meiner Umgebung da irgendein Objekt in der Nähe hab, dann seh ich das auf der linken Seite. Ja? Da liegt der Infizierter, der hat 12 Inventarslots, aber hat nix dabei. Und rechts ist mein Inventar. Da hinten hör ich irgendwo einen Zombie umeinander schreien. Das ist auf alle Fälle schon mal. Das ist ja gar nicht so schlimm. Also der erste hat uns ja gar nix da. Der hat uns ja nicht einmal gehaut. Jetzt pass auf, da schauen wir jetzt mal rein, ob da was drin, was umeinander liegt. Ah, das ist so, es gibt Server, da wo du nur First Person spielst. Was haben wir da gefunden? Was ist das? Handsäge! Das ist fast so gut wie Handkäse, aber schmaler Grat zwischen Handsäge und Handkäse, aber lieber hau ich mit der Handsäge zu. Kann man mit der Säge überhaupt zuhauen? Ja, kann man. Ich säg dir die Fotzen, grobe Fotzen aus der Fotzen, was? So, ja gut. Jetzt pass Obacht. Was wir jetzt einmal tun, jetzt gehen wir da mal weiter, vielleicht ein bissel abseits von der Straße, weil sonst kommen uns noch mehrere Leute entgegen und in der Regel findest du andere Leute und die schießen sofort. Du kannst da aber auch einen auf nett machen und erst mal sagen so: „Oh, habe die Ehre, mein Name Birger, I'm friendly.“ Und in der Regel kommst gar nicht bis zu dem Punkt, wo du deinen Namen sagst, sondern wirst da einfach in die Fresse geschossen oder es kommt jemand und haut die und überhaupt und sowieso. Jetzt gehen wir mal da vorne an den Zaun rein und dann spähen, oder in das Häuserl da rein. Oh, da haben wir ein Häuserl gefunden, das ist gut. Also wie wir schon sehen, rechts unten mein I'm friendly. Look at me, I'm a very friendly guy. How can you, was haben wir da schon? Laufschuhe. Sind die besser wie meine? Ich hab Turnschuhe. Turnschuhe oder Laufschuhe? Weiß nicht. Herr Wechselberger, merci für den Fünfer. Hast du schon mal überlegt, dass du Resident Evil 4 zockst? Nein, das wär ein geiler SLG aus Tirol. Ist mir jetzt alt. Mir hat damals, das war so der Sprung, wo Resident Evil, Hockeymasken. Brudi. Look at me. Look at me. Es war jetzt eigentlich lustig, wenn wir uns in so einen See einlegen. Mit einer Machete. Schaut ein bissel verstrahlt aus, aber lieber hab ich das drum am Bimbos als gar nix. Jetzt gehen wir mal da rein und bleiben wir mal da im Eck sitzen. So, jetzt zeigen wir euch, was heißt euch? Ich muss ja auch selber schauen. Also ich hab einmal die Map auswendig kennt, so ist es nicht. So, Chrome, das, ich mach mal die Map auf. Also wir haben jetzt da gerade in den zwei Häusern, haben wir da vorbeigegangen, so. Da kann man noch weiter reinzoomen. Dann haben wir da, haben die Typen an uns vorbeigelaufen. Das war grad der fette Bauernhof. Dann haben wir jetzt da die Straße weitergelaufen. Ich hoffe, ihr seht meinen Mauszeiger so ein bissel. Und jetzt, glaub ich, sitzen wir genau in dem Haus. Das heißt, da muss noch ein Haus gegenüber sein. Und die Hauptstraße einfach weiter, dann ist ein Brunnen da und noch ein Haus und noch ein Haus. Das ist ziemlich weit. Aber als erstes Ziel tät ich jetzt da einmal die Stadt da anpeilen. Ja, da rennen wir jetzt einfach der Straße da so nach. Und ja, dann werden wir schon irgendwie da herkommen, glaub ich. Man kann das natürlich verkürzen, indem wir da jetzt einfach straight outta Compton durch den Wald rennen, was wir vielleicht auch ein Stückel tun können. Wir müssen uns bloß links davon halten, ein bissel. Wahrscheinlich werden wir uns verlaufen, aber ist egal. Und da haben dann schon mehrere Häuser. Und vielleicht finden wir da was. Bis dahin haben wir natürlich verdirscht und verhungert. Darum, ich hoff, dass ich mich mit dem Inventar jetzt da so ein bissel zurechtfind. Wir müssen jetzt da einmal tauschen. Dann nehm ich den Apfel in die Hand. Ja, die Steuerung in dem Spiel, die ist so selten deppert komplex. Da, mein Essen ist schon. Oh, das darf ich natürlich nie vergessen. Ich muss jetzt mal da wieder zumachen. Entschuldigung, da müsst ich mir vielleicht Tastenkürzel anlegen. So, jetzt halt da mal, ne? Jetzt essen wir mal den Apfel ins Maul. So, passt. Essen und Trinken Anzeige ist nämlich grad schon rot gewesen. Ja, das wird kein Spaß. Wird kein Spaß, ich fürcht, wir kommen nicht weit. So, jetzt rennen wir da rein. Ich denk halt auch, dass die anderen zwei da schon waren. Oh, was haben wir denn da? Arbeitsschuhe. Arbeitsschuhe, makellos, die ziehen wir, Alter. Schmeiß die Turnschuhe weg, wer braucht den Scheiß? Den Scheiß, den brauch ich nicht. Oh, was haben wir denn da Schönes? Gebackene Bohnen! Gebackene Bohnen! In der Dose! Nice, die haben alles übersehen. Die haben besoffen, Alter. Da, Plastikflaschen. Die ist sogar noch halb voll. So, was ich jetzt zum Beispiel schon mal nimmer weiß, ist, man wird, also man, oder weiß seit dem Wochenende, man wird von jedem Scheiß krank. Das heißt, wenn du aus dem Fluss aussaufst, aus fließendem Wasser, da wo du in echt normalerweise eigentlich nicht krank werden sollst, wirst sofort krank und dann stirbst du einfach dreckig. Looten oder bluten? Nicht trinken. Genau, das war jetzt meine Frage gewesen. Weiß denn jemand, ob man gefundene Plastikflaschen, ob das Wasser sauber is oder net. Ich weiß nämlich net. Was haben wir da? Oh, das müsste das Sewing Kit sein. Ja, ein Nähset. Ha? I stitch you up, bitch! Weiter geht's. Ja, mir reisen mal weiter. Mir müssen Meter machen, Alter, sonst kommen wir net weit. Aber die Bohnen können wir essen. Wir haben ja noch nix, wie wir die Bohnen aufkriegen. Das is unser Problem. Wir brauchen mal ein Messer oder zumindest eine Hacke, was sowieso einmal net schaden tät. Jetzt gehen wir da einmal drüber. Oh, ich hör Hirsche röhren. Es gibt ja mittlerweile Viecher in DayZ, hab ich gesehen. Man kann jagen und ein Feuer machen und leichte Wanderschuhe. Ja, ich bin mehr so der Wanderstiefel-Typ. Überhaupt net, aber egal. Was haben wir da? Herr Bruckner, zum Apfel gehört ein wenig Muskatnuss. Ja, aber dann drück ich die aus. Das is ein Drucker, der Teufel. Das is ein Drucker. Spieler! Ich hab schon wieder einen Spieler entdeckt. Da unten is er. Seht's en? Seht's en? Sollen wir mal abteamen? Ich weiß nicht, was wir tun mit dem. Ich weiß nicht, wie man schmatzt in-game. Was tut er denn? Ich weiß nicht, wie man schmatzt. Hello, my friend. Don't punch me, bitch! Yo, chill. I don't know the Taste for talking, bro. Wait for me, I have to look. Options, wo kann man schmatzen? Steuerung. Steuerung, Tastaturbelegung, konfigurieren, wir können mit dem schmatzen. Caps. Ah, früher war's Caps Lock, ja. Na, da. Hallo? Ah! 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 Jedes gute Gespräch beginnt mit einem gepflegten Ah! Oh. Hello, sir. Der läuft einfach weiter. He doesn't give a fuck. He doesn't give any fuck. Ich garantier dir, wir sollten ihn vielleicht auch beobachten. Sollen wir ihn ausspähen? Schau, da vorne läuft er. Da vorne läuft er, hat er noch weniger wie ich. Der hat jetzt erst nix. Den erschlag ich mit der Bohnendosen, Alter. Den erschlag ich mit der Bohnendosen, Alter. Wenn wir mit der Bohnendose laufen, schön laufen, dann is gleich Ruhe. Alter, unser Essen is schon wieder rot. Hab ich noch irgendwas anderes zum Essen? Nein, ich hab noch eine Kose Dola. Oh, der geht da ins Häusl rein. Wir laufen jetzt einfach weiter, damit wir vor ihm in der Stadt sind. Möchtest wetten, dass der jetzt da irgendeine Stang drin findet oder so? Und dann kommt er und erschluckt uns. Wer hat Angst vorm schwarzen Mann? Hat er nicht gesagt. Wer kennt denn bitte eine Kose Dola net? Wer kennt denn das net? Das war pure, ist jetzt eine pure Ahnungslose hier. So, da ist jetzt eine Gabelung. Eigentlich müsste man jetzt schnell schauen, wo's da genau hingeht, weil irgendwie, pass auf, jetzt machen wir so. Dann trinken wir und dann rückwärts laufen. Ich trau dem net. Ich trau ihm net. Sag ich dir, was ist, ich trau ihm net. Sauf ich und friss ich mein ganzes Zeug lieber zusammen, bevor es er kriegt. Sag ich dir, was ist. So, Abflug jetzt da. Abflug jetzt da. Wir nehmen die rechte Abzweigung. Ich weiß jetzt schon nimmer, wo wir hingelaufen sind. Zum Glück kein Dr. Pepper. Da kriegt er Sodbrennen. Sterben wir. Sterben wir. Wir sterben sowieso. Schauen wir unser Essen an. Wir dürfen nicht so viel sprinten, glaub ich. Was tut er? Wo lauft denn er hin? Lauft er links oder rechts? Ja, er lauft rechts. Ja, links ist er gelaufen, gell? Er lauft uns nicht nach. Die Frage ist jetzt, pass auf, jetzt muss ich selber ganz schnell außitappen. Nicht, dass der schwarze Mo kommt und puncht uns bewusstlos. Jetzt pass auf. Oh, jetzt regent's. Ah, Regen ist auch ganz schlecht. Kann man da außer essen vielleicht? Nein, kann man nicht. Wo haben wir jetzt da hin? Ah ja, ich seh schon. Pass auf, ich zeig's euch kurz. Wir sind ja, da ist, glaub ich, die Abzweigung, wir haben rechts gelaufen. Und die nächste Abzweigung nehmen wir nochmal rechts und dann kommen wir straight in die Stadt. So, da dürfen wir uns jetzt umtun. Da dürfen wir uns jetzt echt umtun, sonst haben wir echt ein Problem. Wir sprinten mal. Wobei, das Essen mit drei Strich. Kruzifix, wieso gehen die so? Tu das weg. So. Kannst die Dosen aufsägen? Das ist eine berechtigte Frage. Das ist eine berechtigte Frage. Aber noch geht unser Essen mit drei Strichen nach oben. Sagt mir grad, bei der Harmona wird schon wieder mit der Kohle schmeißt. Fix Letten, Alter. Birger ist wieder lost. Eine Kose Dola. Da kennt jemand 1-2 nicht. Ja, ja, ihr habt euch nicht mit Deutschrap befasst, ich weiß schon, gell? Wer kennt 1-2 noch? Ja, Dendemann et cetera. Lauter so Ahnungslose, Alter. Also, wir laufen jetzt da weiter. Was auch ganz schlecht ist, dass da jetzt regnet. Haben wir jetzt da vielleicht wieder zurückgelaufen, oder? Ich weiß nicht, was schlimmer ist. Deutschrap oder Leute, de Deutschrap automatisch absagen, weil's Deutschrap is. Jetzt pass auf, hammer mir da net grad vorbeigelaufen? Jetzt, da muss ich grad, oder kommt da a Haus? Da kommt kein Haus, Alter. Wo hammer mir? Na, falsch gelaufen! Müssen wir da wieder. Oh Gott, ich bin lost! Ich bin lost! Ich bin mir net sicher, also wenn da jetzt ein Weg reingeht, da is doch der andere vorher gelaufen, was tut denn ich? Na, vielleicht hat er was übersehen, er is auch bloß ein, ja. Oh, eine kurze Wanderhosen. Ah ja, kurze Wanderhosen, kann man machen. Ja, wenn ich wieder zurück ausgelaufen bin, jetzt lass mich in Ruhe, Alter. Oh, da donnert's wieder. Stop it. Müssen wir weiter, müssen wir weiter. So, jetzt können wir ja mal probieren, jetzt pass auf. Wir können mal probieren, wir nehmen jetzt mal die Saag in die Hand und dann nehmen wir unser Posedonen und dann wir's kombinieren. Und dann? So, warte mal, da setzen wir uns jetzt da her. Und dann sag ich mal auf, da, Dose öffnen, steht eh, Bredlbrot steht's dort. Bredlbrot steht's dort, die frisst mer uns ei, da können wir schon hier. Da können wir schon hier, das passt schon. Gib ihm jetzt die Posedonen, Alter. Posedonen, ja, ein bissel was is rausgefallen. Also, soweit ich das noch weiß, oh, unsere Bohnen sind feucht, Alter. Ah, wenn ich die Posedonen war, dann war ich auch feucht. Wenn ich in meiner Hosentaschen was. So, wir müssen auf alle Fälle da weiter. Dann gehen wir die rechte Seite und los geht's. Und unterm Laufen isst man natürlich Heinz Bohnen. Heinz Baked Beans. Ja, gar keine Schleichwerbung. Kein Breckerl net, Alter. So, da geht's in die. So, jetzt müssen wir mal Meter machen. Birgit, du bist schon wieder, weiß ich nicht, du verkackst schon wieder so viel Zeit. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Das ist wirklich ein Wahnsinn. Oh, da war noch ein wenig Wasser. Schau hier, ein wenig Wasser. Da kann man mal rausgießen. Wir haben drecknass, sagt der ich, Alter. Wir haben drecknass, bis wir da haben, haben wir da vorne. Rechts grölt der Hirschsepp. Den kann man mit der Saag da schlagen. Hab ich irgendeine Donation übersehen? Michi Link, habe die Ehre, schöne Grüße aus Oberbayern. Hashtag geiler Wichser. Link Me, merci Aaron, merci Sebastian, merci Amona, wie zum Baby Franziska ebenfalls merci. Wir müssen jetzt da Meter machen. Da, der andere Sepp hat's richtig gemacht. Der andere Sepp hat's richtig gemacht, der hat sich gar nicht lang lumpen lassen, der ist einfach davon gerannt. Gwand auswinden, ja, das hab ich auch schon gehört, dass das geht. Ich weiß zwar nicht wie, aber das ist wurscht. Wir brauchen erstmal eine Bude. Wir müssen jetzt in die andere Stadt. Das passt schon. Das passt schon. Schau, unser Trinken und unser Essen an, das geht rauf wie Pflack. Das geht rauf wie die Sau. Wir sprinten jetzt nimmer, weil da verlieren wir zu viel. So, nur blöd, dass keine Tannenzapfen auf den Boden fallen, die fallen, was, die fallen stückeweise runter. Sepp Spieler, das weiß ich nicht, was du sagen möchtest. Schneid ein paar Würstel in die Pannerl. Ich hab noch keine Würstel, ich hab bloß eins. Ich hab noch bloß eins. Oh mein Gott. Na, was tät's denn, Leute, was tät's denn? Bitte, Herr, bitte, bitte, hören Sie auf mit dem Schmarrn. So, stellen wir uns ein wenig unter. So. Hello, Annika, vergeht's gut. Aber guten Stream, bin auch wieder dabei. Hashtag Zero Depth, Hashtag Nippelklötze. Das mit Zero Depth, das unterschreibe ich dir noch nicht. So, wo sind wir? Da kann man sein. Bin mir nicht sicher, ist mir jetzt aber scheißegal. Los geht's. Wir laufen jetzt den Weg nach, weil wenn wir wieder eine Abkürzung nehmen, dann haben wir wieder komplett lost. Komplett lost sind wir. Ah, langsamer laufen, Birger, langsamer laufen. Warum geht denn jetzt mein Essen wieder mit drei Stricherl nach unten? Also ich verliere massiv an Essen, aber warum? Warum, Alter? Ich sprint doch gar nicht, das ist eh wurscht, da kann ich ja sprinten auch wieder. Was? Weil der kalt ist? Ernsthaft? Ja, ich seh schon, da haben wir. Chlortabletten! Rags! Raggedy Rag, Rag, das nehmen wir auch noch mit, Alter. Kompass. Boah, leck, beste Leben, Alter, Kompass gefunden, einfach da, der Depp irgendwo mitten da. Was haben wir da? Wasserdichter Rucksack, Alter. Wasserdichter Rucksack, bist du besoffen, Alter? Kannst du den einfach da herschmeißen? Bist du hammvoll oder was ist los mit dir? Die haben jetzt so, ja, ein bisschen Inventarmanagement. Ja, die geschissene Rag, auf die Rags geschissene. Den gibst du mir jetzt. Na, nee, den Tent, du sollst ihn anziehen, du Zipfel-Adam. Was ist jetzt da? Ja, easy life, Alter. So, und den schmeißen wir am Boni. Jawohl. Weil so ein roter, so ein richtig. Oh, dass der da gestorben ist, ist vielleicht auch kein so ein gutes Zeichen für mich. Vielleicht war das der schwarze Mann von vorher. Ja, Jemand fragt grad, heißt das Item da links neben meinem Durscht, ob ich nass bin? Jawohl. Alles kann nass werden in DayZ. Das hab ich auch schon rausgefunden. Außer, jetzt hab ich wieder so einen schönen Rucksack. Da drin kann nix nass werden. Was hat denn der überhaupt für einen Zustand? Hätt ich vielleicht schauen sollen. Demoliert und feucht. Das heißt, wenn er demoliert ist, wird er doch feucht. Das wird er, Alter, wenn ich demoliere, wird's auch feucht. Was? Schau dir mal die demolierte Alte an. Ja, laufen wir weiter, Alter. Wir müssen mal Meter machen. Unser Essen und Trinken schaut gut aus. So. Der Zipfel Adam schreibt, hab ich da meinen Namen gehört? Patrick Heck hat recht, wir haben natürlich jetzt schön stealthy. Ja? Schön richtig rot blinkert, nice. Nice. Jetzt müssen wir, jetzt reißen wir weiter, der Birger. Außerdem müsste uns doch eigentlich auch warm werden, währenddessen wir sprinten. Man muss übrigens auch für alle, die jetzt da die Riesen-Action erwartet haben, man muss auch mal sagen, so, DayZ ist auch bekannt worden so ein bisschen als der Wandersimulator. Da rennst du halt mal durch den Wald durch. Da rennst du halt mal durch den Wald hindurch. Und jetzt glaub ich, weiß ich auch, wo wir sind. Ich weiß nicht, ob noch mehr Gabelung kommt. Wenn ja, glaub ich, kann ich direkt da vorn kommen. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher, schauen wir mal. Währenddessen kann man mal einen Kompass außerdreschen. Normalerweise müssen wir nach Nie ohne Seife waschen ziemlich nach Westen laufen. Und so wie ich das sehe, lauft man mir straight nach Westen schon hin. Dann kannst du so, da, hier Norden, Westen. Nice. Schauen wir mal weiter. Da sind so die Buden da drin, da spawnt auch gerne mal irgendwas, hab ich gehört. Weil wenn ich vorbeikomme, spawnt natürlich nix. Das wird ein totaler Krampf. So, sprinten, Birger, sprinten! Dann bleiben wir jetzt einfach mitten stehen, das ist mir wurscht. So, wir haben da, da müsste aber eigentlich eine Abzweigung kommen. Das gibt's ja fast nicht eigentlich. Auf alle Fälle müssen wir uns rechts halten. Wenn eine Abzweigung kommt, müssen wir rechts. Aber da müsste normalerweise eine sein, aber ich seh keine da unten. Was ist da los, Alter? Naja, gut. Simon, merci dir für den Zwickel 21. Bussi aufs Nussi. Irgendjemand fragt, ob das Spiel was kostet. Jawohl, das kostet was. Ich kann da aber nimmer sagen, wie viel. Das hab ich vor, Alter, was weiß ich, wann ich das gekauft hab, vor 8 Jahren. Oder das war halt die erste Standalone-Version, die hab ich an Tag 1 damals gekauft. So, jetzt wird's nämlich auch schon eng mit dem Essen, gell? Haben wir nix mehr? 30 Euro kosten noch, ernsthaft? Okay. So, haben wir schon nix mehr zum Fressen? Nein, jetzt dürfen wir uns umdrehen. Sonst wird's eng. Was hat denn da? Schrotthaufen? Nein, nix Schrotthaufen. Was ich noch nicht so ganz check, ist, warum ich immer noch so viel Essen verliere. Weil mir kalt ist, das kann ich nicht glauben, Alter. So, was immer ein gutes Indiz war, sind links Stromleitungen. Stromleitungen führen immer in Richtung von Städten. Die müssten eigentlich auch auf der Karten eingezeichnet sein. Da muss ich einmal schnell schauen. Ja, sind's auch. Aber ich weiß jetzt auch nicht, gell. Wie zur Hölle sind wir da gelaufen? Sind wir behindert? Naja, lauft man den Stromleitungen immer nach, die können bloß in die Stadt führen. Oder bleiben wir auf der Straße? Ich weiß nicht, ich bin so lost. I'm lost! Ich verhungere doch 5 Meter vor der Stadt. Ich sag das, wie's ist, Alter. Ich mein, ich lad meinen Death Counter ganz schon mal. Ich hab ja gesagt, na, momentan, wir müssen nur die erste Viertel. Was, es ist schon wieder 8:45, möchtest mich verarschen? Naja, ganz, ganz. Wir sehen keine Karten. Ich hab auch bloß schnell selber geschaut. Ich hab bloß schnell selber geschaut. Wir haben keine Zeit. Da ist noch ein Weg. Das war doch nicht grad der Weg, wo wir grad gelaufen sind. Leute, ich bin so lost, help, help me. Ich glaub, wir sind da. Ich sag's euch, wie's ist, ich tu Karten rein. Ich glaub, wir waren da grad, da, der kleine Dings, an dem Jägerstand, da waren wir grad und da müssen wir jetzt rechts laufen. Und da lauft man, glaub ich, grad entlang. Ja? Also wir müssen einfach auf der rechten Straßenseite einfach weiterlaufen, es hilft nicht. Rechte Straßenseite, ist das überhaupt rechte Straßenseite? Bruder, ich bin so lost, Alter. Ich bin so lost. God, please help me. Oh my God. Oh my God. Wir können da mal ein bisschen in die Entfernung lorren. Da unten muss ein Weg gehen. Da unten muss ein Weg gehen, weil sonst zweifle ich an mir selbst. Da unten muss ein Weg gehen, das gibt's nicht anders. Da geht kein Weg. Da geht kein Weg, Alter. Call me! Ich brauch einen Shortcut! Ich brauch einen Shortcut! Kruzifix! Ich vergiss so allein! Ich vergiss, tut mir so leid, es tut mir so leid. Ja, ist schon weg, ich hab schon gelesen, Entschuldigung, Alter. Das machen wir nicht so oft. Also, ist jetzt da ein Weg unten oder nicht? Ist das da ein Weg? Bitte, lieber Gott, lass das ein Weg sein. Komm, komm, gib ihm. Komm, gib ihm den Weg. Show me the way. Du, das ist kein Weg, oh Gott! Oh mein Gott! Ja, dann müssen wir da wieder lang. Ich weiß doch nicht. Ich brauch keinen Weg, ich bin Pro-Gamer! Mir laufen jetzt einfach da. Das muss passen. Das muss passen. Ich mag nix, ich mag kein Wort hören. Nimm en Kompass her. Ja, das dät vielleicht tatsächlich Sinn mache. Schauen wir mal nochmal. Jetzt laufen wir nach Osten. Das macht absolut überhaupt keinen Sinn. Wir müssen in die Richtung. Schau her, so schnell kann's gehen und so schnell bist du lost, Alter. So schnell bist du lost, Alter. Da is gleich vorbei. Das is gleich vorbei, Alter. Zur Not laufen wir jetzt den Weg da oben nach. Das is nämlich der rechte Weg dann. Der Depth Counter ist das Ziel des Wegs. Mir kommen nicht weiter. Ich sag, das is, schau unsern Hunger an. Schau unsern Hunger an. Look at our hunger. We're gonna die. I know we're gonna die. I tell you we're gonna die in about the next 5 minutes. 5 to 10 minutes, I guess. I guess we're gonna die. Oh, da is der Weg wieder. Is da der Weg wieder? Ja, bitte lass da en Weg sei. Da war doch vorher grad am Zaun noch en Weg. Mann, Spiel, fick dich doch, ha? How about fuck you? Dann is der Weg da oben. Oh, show me the way. We're gonna die. Wo is Richtung? Das is schon wieder Norden. Mir müssen doch nach Westen, Alter. Das macht überhaupt keinen Sinn. This doesn't make any sense what we are doing here. Da, spring um mich. Also man kann da übrigens auch on the fly wechseln zwischen First Person und Third Person. Das macht aber keinen Sinn, der Drecksweg, der zeigt Richtung Norden. Was für ein Weg? Moment, ich muss Karten für mich selber nochmal schnell. Ja gut, da gibt's tatsächlich einen Abschnitt, der ein Stückel nach Norden zeigt. Das macht keinen Sinn, wir müssen nach Nordwest. Ich sag, wir gehen jetzt das Risiko ein, wir müssen Nordwest. Weil wir müssen straight Nordwest, das ist die Richtung, da müssen wir in die Stadt kommen, wenn wir's nicht schaffen, verhungern wir. Was siehst du deine Shortkeys, auch die Himmelsrichtung am... You serious? You serious? Let me have a look. Tatsächlich. Aber wieso seh ich jetzt meine Shortcuts nimmer? Wieso seh ich jetzt meine Shortcuts nimmer? Weiß das jemand? Oh Gott, das Spiel fickt mich schon, das fickt mich jetzt in der ersten Viertelstunde schon wieder so hart. Machen wir so. Das is Nordosten. Ja. Ich komm so besser zurecht. Nein, Nordwesten passt schon. So, von da herum müssen wir doch immer irgendwas sehen. Da unten is irgendwas. Da unten is irgendwo, da is eine Gabelung, aber was soll ich mit der Gabelung, Brudi? Das is nicht richtig. Oh Gott, we're gonna die! Muss die Taste neben 1 tippen. Ich seh schon, da haben wir einen absoluten Pro-Gamer. Irgendjemand hat da, Vionix, herzlichen Dank, Brudi. Herzlichen Dank. Ist schon Zeit her, als ich das das letzte Mal gespielt hab. Please, please verzeih mir. Ich bin mir nicht sicher, ob wir da richtig sind. Was zur Hölle ist das für eine Gabelung da? Ich hab keine Ahnung, was das für eine beschissene Gabelung da ist und wo wir sind. Leit, wir sind lost. Leit, we are completely lost. Achtung, machen wir Karten auf. Das kann ja nicht sein. Wir sind jetzt da, seht ihr meinen Mauszeiger, ich hoffe. Ganz rechts, brrr, da durchgelaufen, da durchgelaufen, brrr, da haben wir den Schwarzen getroffen, brrr, da haben wir uns rechts gehalten, brrr. Haben wir da vielleicht? Ich weiß nicht. Haben wir da? Das schaut doch eigentlich gut aus, dass wir da. Da ist ein Hähnerstall, da ist aber ein größeres Gebäude, das macht absolut keinen Sinn, oder? Das macht absolut keinen Sinn, oder? Aber die einzige Möglichkeit ist Nord, Nord, Nordwest. Nord, Nordwest. Ich muss tippen, dass wir da irgendwo sind. Geht nicht anders. Geht ja nicht anders. Das ist niemals das Gebäude da, Alter. Ah! Hello? Hello, sir. Please don't hurt me. Do you have something to eat? No. I'm gonna starve about in the next 5 minutes. Have a nice day, I guess. Karten. Can you hear me? Papa, can you hear me? Nein, nein, nicht hauen. Nicht, nein. Can you hear me? Wie macht man Emotes? Do you have food? Ich muss, nein, Mann. Okay. We found a friendly player. I can't believe it. Ich weiß, dass Umschalttaste das Mikro ist, ich weiß es. Aber dazu muss wahrscheinlich auch mein Stream-Mikrofon, Audio, Sound, Video, Steuerung, Spiel, Kamera allgemein, dazu muss wahrscheinlich auch das richtige Mikrofon als Standardding angemeldet sein, oder? Ich kann mit keinem schmatzen. Ich brauch was zum Essen, guter Mann! Der hat mich gefragt übrigens, ob ich was zum Essen hab. I'm gonna starve! I'm gonna die! Ah Gott, na, wir müssen da lang. Nord, Nordwest. Nord, Nordwest birgen. Schnauze halten, Nord, Nordwest laufen. Oh, unser Essen blinkt. I made a friend. He was the best friend. He was the shovel guy. Shovel guy said, "Look at me. Have you something to eat?" Und schaut mir beim Verhungern zu, der Huren. So, da werd er wahrscheinlich drin gewesen sein, nehm ich an. So, was kann denn jetzt des da für e Bude sei? Ich sag's euch, wie's is, ich hab keine Ahnung. Bäume, Äpfel. Ja, an des hab ich aa schon gedacht, aber ich weiß net welche. Ich weiß net welche. Ich weiß halt net, da war er halt aa schon herin, da brauchen wir gar net schauen. Da brauchen wir gar net schauen. Wir sterben jetzt sowieso. Sterben wir jetzt einfach sowieso. Jetzt passt mir auf. Jetzt müssen wir noch mit Karten her da. Noch mit Karten. Was kann denn des jetzt für e Bude sei? Da kann des die Bude da sei? Ich weiß net. Ich weiß halt net. Vor allem is da aa schon wieder e Gabelung. Was für e verfickte Gabelung, Alter. Ich seh da kei Gabelung mehr. Ja, lauf Nordwesten. Werd schon gehen. Ansonsten verhungert man dreckig. So, Birger, Drodinger, Karten wieder ausschalten. Ich muss mich ja nur dran gewohnen. Ich muss mich ja nur dran gewohnen. Was, du warst an der Kreuzung unter MSTA? Da muss ich jetzt nochmal schnell schauen. Was für e Kreuzung soll denn des sei, Brudi? Nee, des is es aa net. Da is aa kei Haus eizeichnet und nix. Müssen wir weiterlaufen und beten. Sag des, wie's is. Weiterlaufen und beten. Nord, Nordwest. Lauf, Brudi. Da laufen wir jetzt der Straß noch. Oh, wir verlieren schon Leben. Seht's mei Leben rechts unten? Da geht e Kreuzung, Alter, und ich weiß net, wo die is, Alter. Gibt's da Hähner? Ja, da gibt's Hähner. Die kann man schlachten und fressen. Ich tät se roh, ich sag des, wie's is, ich tät se roh fressen. Bleib am Feldweg, da sin mal Äpfelbaam. Sagt's mir, wenn Äpfelbaam da sin. Zur Not friss ich Tannenzapfen. Von mir aus friss ich d'Rinden vom Baam. Sag ich dir, wie's is, von mir aus friss ich d'Rinden. Was haben wir da grad? Busch zerschneiden, des hilft mir einfach net. Pray to God, we're gonna starve to death here. Ah! Schwammerl, so, ja, geht net. Death counter is locked and loaded. Herbert, my only mission is to disappoint you. My one and only mission is to dis-a-fucking-point you. Bitte, bitte, is des da vorne e Haus? Han des da vorne in der massiven Entfernung, ich weiß net, seht sich des überhaupt gescheit? Ja, ich glaub schon. Han des Buden da vorne? Ich weiß net, han's Baam, han's Buden? Schmaler Grat zwischen Baam und Buden. Hashtag Baam und Buden! Oder han auf alle Fälle irgendwie Sachen, dann Sachen, I need something to eat. I need something to eat. Vielleicht kann ich mir mit der Saag, was is denn da jetzt wieder? Da geht jetzt der Feldweg wieder in die Straß eini. Was is des für e Stell da? Vielleicht müssen wir jetzt rechts und da oben is Mista oder wie's heißt. Kann des sei? Ja, des kann tatsächlich sei. Laufen wir mal da entlang. Ich mag net sterben. Ich mag net sterben. Da muss doch irgendwas sei, oder? Mausrad klicken is Zoom. Oh ja, stimmt. Da vorne is e Bude. Des is e Bude. Da, Buden. Oh Gott, Brudi. Give me something to eat, Brudi. Brudi, give me something to eat. Oh, finally, finally we arrived. Man sieht einmal, wie riesengroß des die verfickte Karten is, Alter. Wie lang sin wir da? Is des überhaupt die Stadt, die wir gesucht haben? Oder haben wir wieder mehr Dusel als Verstand gehabt? Ja, wobei, Pause, Alter, noch haben wir nix gefunden zum Essen. Los geht's. Ja, da is des Auto schon off. Oh, des schaut schlecht aus. Uh, des schaut schlecht aus. Alter, was is da was drin? Ah, da müssen wir uns jetzt schicken. Brudi, da müssen wir uns schicken. Oh, da is e Kappi. Des nehmen wir natürlich mit. Baseballmützel. Auf den Tetz. Nice, Alter. Nice. Hängen sie nimmer auf den Bälle auf. Des hilft ja schon mal ebbes. So, des is natürlich leer. Also die Stadt is garantiert geloot, aber des hilft net. Wir müssen mal beten, dass irgendjemand irgendwo irgendwas übersehen hat. Links sin Apfelbaam. Wo? Wo? Apfelbaam, wo? Apfelbaam, wo? Wie schauen denn Apfelbaam aus? Des hab ich damals schon net gewusst. Han des, wart einmal, da schauen wir jetzt einmal in Mista auf der Karten. Sieht man des vielleicht irgendwo? Jetzt pass auf. Ich glaub, mir sin, ich mach jetzt Karten wieder ein. Machen wir da. Ich glaub, mir sin, wo sin mir? Wahrscheinlich da halt irgendwo, oder? Da müssten die kleinen Dinger sin alles Apfelbaam. Ja, da finden wir schon was. Da finden wir schon was. Muss dann runtergehen, Polizeistation. Zur Not frisst des Kappi. Zur Not frisst des Kappi! Ich wollt, oh, des schaut doch nach Apfelbaam aus. Da hängt doch was dran. Gib mir, give me Apfel. Give me Apfel. Wie kann ich da appeln? Ich brauch en Apfel. Des schaut doch aus wie Apfelbaam. Da hängen doch Äpfel dran. Ich bin doch net blöd. Ich seh doch die Äpfel. Ich seh die Äpfel! Diese Scheißkarten! Kruzifix, es tut mir so leid! Müssen wir uns noch dran gewohnen. Entschuldigung, Alter. Des sin doch Äpfel! Wie kriegen die da runter? Opfe, Sepp! Gib mir en Opfe! Ich sieh bloß e Karten. Ja, es tut mir leid. Da! Da hängen doch Äpfel dran oder irgendwas. Wie geht das? Herr Birger, Karten zu. Ja, Leit, chillt's. YouTube hängt halt e wenig noch. Hab's doch schon lang zu. Mit der Saag soll man umsabeln. Ich sag, was ist denn, sabelt man jetzt um? Da das Ding her. Rinde abschneiden. Ich scheiß auf die Rinde! Was zum Essen brauch ich, weil ich gleich hin bin! Birgers Kartensimulator. Karten. Ja, ich hab's schon verstanden, Leit. Chillt's, Rinde abschneiden. Ich komm da net auf, keine Ahnung, ich kann da auf alle Fälle kein Opfe net runter. Und zum Wenn, dann weiß ich net wie. Ich weiß net, was ihr mit Tab habts. Man macht die Karten net mit Tab auf. Das ist e extra Fenster, das ich eingebaut hab. Die Karten hab ich übern Browser auf, nebenbei. Verhunger di straight vorm Opfelbaum, sag ich dir, wie's is. Jetzt sterben wir gleich. Ganz dreckert, in der Stadt herin. Was haben wir da? Was haben wir da? Regenmantel. Nehmen wir mit, Alter. Regenmantel, zieh den net an, Depp. Wieso kann ich den net anziehen? Was ist denn da los? Wieso kann ich den net anziehen? Regenmantel, hallo, Chekhov. Kann ich net anziehen. Weiß ich net warum. Weiß ich net warum. Oh, jetzt kann ich nur noch halbert laufen. Oh no. We're gonna die. But we found a hammer. Ich hab ne Säge. Ja, die Säge hilft mir. Was tu ich mit ner Säge? Leit, jetzt wird's eng. Da is e Baum. Der schaut auch so aus, als hätt er Früchte dran. Give me some fruit! Little tree, give me some food! Da, ich kann da nix drucken, ich kann da auch nix tun, ich weiß es auch net. Da war was auf dem Bett. Wenn du das Ortsschild liest, weißt du, wo du bist. Ja, ich weiß, wo ich bin. Das ist schon Mista, das ist die Stadt schon, das ist die einzige Stadt, die in der Nähe war. Müssen wir beten, dass da irgendwo was zum Fressen ist und wenn so Scheiß. Was, die liegen am Boden? Oh, da herin hat jemand bliert. Und da hat jemand seinen Leuchtstab liegen lassen. Leuchtstab! Leit, ich zähl langsam bis fünf, dann glaub ich, war's es. Jetzt gehen wir nochmal zurück zum Apfelbaum, schauen wir am Boden hin. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ist da am Boden was? Da ist am Boden. Ist da am Boden was? Am Boden ist doch auch nix. Mister Zombie. Ich mag net langsam verhungern. Zombie, tu was. Ich erschlag di jetzt. Dann hast du Dosen dabei. Sag bitte ja. Nimm die Saag. Komm. Zombie-Sepp, komm. Du hast jetzt was zum Essen im Rucksack. Komm. Ja, ja. Da, hier, komm. Ja, na, na. Säge to your face. Nein, er hat nix. Vielleicht hat sie was, da war doch nur ein Zombie grad. Wo ist denn der andere Zombie? Zombie. Zombie, Oma! Oma! Oma, du hast doch immer was zum Essen gehabt, komm! Jetzt! Stirb, du Sau! Stirb! Oma! Enttäuscht! Oh Gott, Oma! Wenn die Oma nix mehr hat, Alter. Wenn sogar die Oma net einmal was hat, Alter. Kann man Zombie fressen? Kann man den zlingen und fressen oder so? Gib mal die Saag her. Schaut schlecht aus. Tja, Kinder. GG, oder? Da vorne ist noch ein Gewächshaus, vielleicht haben wir da noch Glück. Äpfel, Birnen, Pflaumen, die liegen bei den entsprechenden Bäumen am Boden zum Aufsammeln. Und setze dir Wegpunkte auf der Karte, dann siehst du, wie lange du wohin brauchst. I know all of this. Dass die Dinger am Boden liegen, I didn't know this. Da drin an Stauern. An der Stauern im Gewächshaus, vielleicht finden wir da was. Ich schau. Leit, ich schau. Ich geb alles. Ich geb alles. Ich geb alles. Oh, oh, der Zombie-Sepp möcht mich hauen. Da ist einer! Kleiner! Du Hirndiebe! Du Hirndiebe! Press F for respect. Mir haben ihm net emal en Namen geben. So sin mir als Community, mir haben ihm net mal en Namen geben. Mir haben ihm net emal en Namen geben. Was sin mir bitte für eine Hurensohn-Gemeinschaft? Dann is eh scheißegal, dass er gestorben is! Respawn! Was? Respawn eigener. Respawne als bestehender eigener Charakter. Im Hauptmenü kannst du deinen eigenen Charakter steuern. Respawn zufällig. Ja, zufällig, Alter, was is mir scheißegal, Alter. Wie lang hat's dauert? Dreiviertel Stund. Nochmal! Diesmal brauchen mir ihn aber, müssen mir ihm en Namen geben. Wie nennen mir uns? Schauen mir überhaupt aus? Ich bin ja für LeBron. LeBron James. Weiter geht's. So, jetzt wissen wir, Phase 1. Phase 1. Leuchtstab AD. Nur weil ich schwarz bin. So, jetzt muss ich kurz wieder auf Spielen drücken. Ich weiß nicht, warum ich entfernt wurde. Weiß ich nicht. Bin schon wieder drin. So. Ich tab bloß schnell aus und wieder rein, damit man die IP nicht sieht. Ja, recht viel haben wir da jetzt nicht gesehen. Ich hab den Spaß meines Lebens. Ihr so? Ich find's eigentlich ganz lustig. Scheißegal. Ja, dann müssen wir jetzt einfach, das kriegen wir schon. Das kriegen wir schon. Pascal, merci, DayZ 1, Biere 0. Ja, stimme zu. Herr Timo Beck, die hab ich übersehen, tut mir leid. Jo, servus, kauf dir Bier, was Schönes dafür. Diesmal. Eventuell Snus-Penis. Shut up and take my money. Dankeschön. Der Andi, wandern mit Birger. Vertrauen Sie mir, ich weiß, wo's lang geht. Ja, es wird super. So, jetzt stehen wir da nicht lang umeinander. Was müssen wir erst mal herausfinden, wo wir sind. Also natürlich auch wieder irgendwo an der Küste. Kann man die Scheiße da irgendwie aufmachen? Nein, kann man nicht. Es gibt so Militärdinger, so Militärcontainer, das weiß ich. Wir haben ja da mitten an einer fetten Stadt, sollen wir mal eine fette Stadt durchlooten, hä? Die ist mit Sicherheit leergeräumt und voller Spieler. Aber we will see. We will see. Sonst kommt der LeBron nicht weit. LeBron! My name is LeBron! Da ist ein Zombie, da ist ein Zombie. Oh, der hat eine Jacken an. Der hat eine Jacken an, das tät ich sagen, fotzt man, nehmen wir sonst. Nein, den wir nicht. Den wir nicht. Gehen wir um, looten wir durch den Scheißdreck durch. Da, vielleicht erkenne ich die Städte ja selber noch. Bissel. Da liegt der Tote. Ich hab ihn genau gesehen. Da hat was in der Hand. Ich weiß nicht, was er in der Hand. Da sind so viele Zombies, Alter. Was ist los? Grütze, Nalfeier, Mann. Give me some loot. Give me some loot. Wir müssen mal herausfinden, wo wir sind, Alter. Da. Eine Orel-Polizeihose. Da ist ein Pfirsich! Und der einzelne Pfirsich! Pfirsichmann! My name, Pfirsichmann. Ah, geile Hosen, Alter. Brutal, Alter. Brutal. So, was tun wir jetzt mit denen da? Ich bin mir nicht sicher, was ich da jetzt damit anfangen soll. Ich möcht gern den Toten looten draußen. Sollen wir das mal tun? Sollen wir das probieren? Wie viel Zombies pullen wir da? Weiß ich noch nicht. Weiß nicht, Obacht, wie weit. Ich weiß ja gar nicht, ich hab ja schon sauber zu lang nicht mehr gespielt, dass ich weiß, wie weit ich ohne gehen kann, ohne dass es triggert und so. Ich glaub, ihn da werden wir erschlagen müssen. Und dann schreit das Mistviech nämlich einmal. Ich möcht den looten da. Da schleichen wir uns jetzt hin. Oh, das ist richtig, das ist eine Pflaume, kein Pfirsich, ist mir egal. Pfirsich, Pfirsich, Pflaume, oder schöne Wörter mit P, Pimmel, Pfirsich, Pflaume oder pff. Oh, was tut sie? Was hat der? Der hat was. Der hat was. Der hat einen schönen Hut, den nehmen wir uns. Der hat eine Knarre! Der hat einen Rucksack. Ah! I got a punch in your face! Bitch! Stirb! Stirb, bevor der andere Zombie kommt! Au! Nicht out! Stirb halt! Wo ist jetzt der andere? Ah! Ah! Geh weg! Ah, die können über den Zaun springen! Ah! Jetzt müssen wir mal was probieren. Schauen wir mal gleich mal, ob die glon is. Schauen wir gleich mal, ob die glon is. Natürlich is sie net glon. Ich wollt aber da was hole. Kann ich zuhauen? Nein, kann ich net. Ah! Ah! Spring! LeBron! Was is jetzt? Ja, lauf! Ich weiß net, was wir da sollen! Ich weiß net, was wir da sollen! Ich weiß net, was tut man gegen, da sperr ich mich sicher net ein. Oh Gott, ich kann nimmer laufen. Der andere is lost! Der andere is lost! Vielleicht können wir sie ja abhängen. Probieren wir's. Probieren wir's. Ich versuch's eh schon mit Anschreien, aber es is mir wurscht. Ah! So, da war die Schupferbrunzen. Jetzt gehst du einer da. Ito! Ito! Lauf! Bitte lauf! Oh, Alter, das is Big Brain Time, Zombie, Alter! Big Brain Time, Alter! Alter, das is, das soll ja abhauen. Die schlagen mir jetzt Gehör, Alter, Schupferbrunzen! To your face! To your face! To your face! To your face! Na, to your face! Na, hat's die schon. Mistpritschen angesorgt, ey. Und dann nehmen wir deinen Tarnanzug. Dann nehmen wir deinen Tarnanzug und dann passt das. So. 300 IQ Play. Ja, ich bin jetzt mal davon ausgegangen, dass der Zombie da hinten den Ausgang net findet. So. Übersehen haben wir natürlich alles. Da gehen wir jetzt nochmal zurück und schauen mal rein, was da los ist. Bauarbeiterhelm, der passt zu unserem Outfit. So. Ich bin jetzt net mehr der LeBron, sondern der Baumeister Bob. My name is Baumeister Bob. I'm Bob the Builder. And I'm invisible in the woods. Was haben wir da? Noch mehr Knarre. Alter. Alter. Gib dir, Brudi. Gönn dir. Han da Schuss drin? Natürlich net. War ein totaler Kass. Was haben wir da? Ein Jeansrock. Wir kommen da. Und schon sind wir wieder der LeBron. Ja, dann. Ich weiß jetzt auch net, was wir da tun sollen. Ja, Knarre im Rock, natürlich, wann ansonsten net. So, jetzt pass mir auf. Mich kann Toni hören. Oh, ein Rohr! Ich brauche das Rohr. So, dem jetzt gleich mal auf eins. Ja, back to the seriousness. Leute, back to the seriousness. So, jetzt hab ich ein Rohr. Ich hab ein Rohr jetzt. Was haben wir da? Eine Atemschutzmaske. Du, die nehmen wir auch mit, oder? Da! Corona Level 9000. Brudi, ich bin vorbereitet. Kann losgehen. Wo ist Radio? Haben wir da sonst noch was? Nein. Wir sollten uns auf alle Fälle einmal snipend. Jackpot, Bitch! Ne, was ist da gestanden? Eine Streitaxt? Na, Spaltaxt. Axt. Makellos. So. Wir Warte, ich zoom. Ah, ich kann leider net natter hinzoomen, Alter. Ich kann leider net natter hinzoomen. Hilft net. So, jetzt haben wir auf alle Fälle mehr Hacke. Hacke ist gut gegen Zombies. Sehr gut sogar. Da vorne schauen wir noch rein. Und dann kann man mal rausfinden, wo wir sind. Ja? So. Warte vielleicht mal. Herr Schützenhofer, im Rucksack ist Mun. Was? Das stimmt. Aber M-LOK 91 Magazin, 15 Schuss, 9 mal 19 Millimeter. Und was braucht das Ding? 380er ACP-Munition. Das hilft uns leider nix, dass da Munition im Rucksack ist. Das hast du schon gesehen, ich hab's net gesehen, aber weiß es eh, was ist. Was haben wir da? Ein Jeansrock! Wenn der net besser ist wie unserer, dann weiß ich's für auch net, gell? Machen wir jetzt so, hier Jeansrock in knallig weiß. Fällt net so auf. Fällt net so auf. Mag ich keinen Ton net hören. Oh, da haben wir wieder einen Bauarbeiterhelm gefunden. Ja, da gibt's auch Loot, wo's überall Loot gibt, Jay. Schutzhelm. Was haben wir da noch? Da liegt noch was. Ein Entfernungsmesser, nehmen wir mal mit, wir wissen nicht warum. Aber dann können wir halt Entfernungen messen. Was haben wir da noch so? Das ist ja net eigentlich toll. Uh, der Motorradhelm. Sollen wir Motorradhelm nehmen oder bleiben wir bei den Village People? Also ich glaub, ich bleib bleib bei de Village People. Oh, e Seil, ja, Seil kann ma aa brauche. Awwer Seil kann ich nit fresse! Spackenspäh, gib mer was zum Esse! Des is eh so geil. Die größte Bedrohung war früher do mol, du siehst en fremden Spieler un dann darfst du um dei Leben renne, weil du halt einfach stirbst. Nein, jetzt renn ich e Viertelstund lang im Kreis umenanner un verhunger dreckig. What's wrong with you, game? My name LeBron. Look at me. Was is des? E Zmijowka. Was is dann e Zmijowka? Is e Haum, Alter. Was is mit em Haum? Gibt's eigentlich sonst noch? Do is ja gern emol e Kochtopf gstande früher, des weiß ich noch. Hey, was is dann do los? Was is des? Ein Ofen, den kann ich aufmache. Kann ma do was mache drin? Mit der Axt die Dose öffnen. Stimmt, des kannt ma eigentlich emol mache. Des kannt ma eigentlich präventiv emol mache. Wo kimmt dann eigentlich die Munition do her? Wo kimmen dann die Schuss für die Schrotflinten her? Ich hab keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung, Alter. Kein Dunst. Hat der die andere dabei gehat? Ich weiß net. Jetzt nemme ma mol die Dosen un ziehn ma s Hacki drauf, mache ma einen auf kombinieren, Dose öffnen. Mach die Dose auf. LeBron, LeBron, mach uns die Dose auf. Ja? Depp von Dosen, Hashtag Depp von Dosen ab in den Chat. Die Essensanimation is immer noch die gleiche wie vor 7 Johr. So, hammer's awwer einigfresse, des passt ja. Jetzt tun ma mol nimmer so viel sprinten. Ja, ganz normal laufe. Schaue ma uns e wenig die Umgebung an. Was is des? Des sin doch Äpfelbaam do. Des sin pfundweis Äpfelbaam do. Was zur Hölle, warum liegt do kee einziger Apfel nit? Muss ich die optisch sehn? Also kann ich die sehn? Liegen die, ham die e Model? Seh ich die? Ja, jeder gegnerische Spieler werd sich denke, Alter, do is e Apfel un er bewegt sich. Ah. Un er heißt LeBron. Am besten du druckst unterm Baam Tab. Ja, es is aa widder so glitchy. Do sin Sache gern durch en Bodn gfalle un so. Awwer ich muss ja des sehn, des gibt's ja nit. Ich mein, die müssen ja einigermaßen e andere Farb ham wie der gschissene Bodn. Des gibt's ja nit. Ich mein, das gibt ja nicht. Was hammer do widder? Scheißerle, merkst du dir, geh, Birger, hast du alles vergessen. Geh zu dene scheiß Baam un hol dir Äpfel, du Hammel. Ja, wenn's so einfach war. Früher is ma einfach hergange un hat runnergezogen. Jetzt muss ich am Bodn danach suche. Ich sehe keinen Apfel. Ich kann hier keinen Apfel sehen. Ich will einen Apfel sehen, Alter. Einen Apfel sehen. Do liegt doch keiner. Des is doch, des zählt nit. Sin des überhaupt Äpfelbaam? Ausschauen tat's schon so. Do hätt ma sich aa mehr Mühe geben kenne beim Modellieren dieser Bäumchen. Verdammt. Du hast eine Axt, sagt er. Das ist richtig. Dann haue ma halt einen um. Ich weiß halt nit, ob mir des was hilft. Hilft mir des was? Haue ma ihn emol um. Haue ma ihn um. Wenn er keinen Apfel nit runnerwirft, dann haue ma ihn einfach zusammen. So. Wow! Jetzt hab ich Brennholz und einen Stock. Kann ich do jetzt irgendwas? Ah, ja, this makes a lot of sense, Alter. Okay. So, und jetzt? Ja? Und wer war jetzt der oberschlauste Backseat-Gamer im Chat? Hau die Baam um! Und jetzt? Gratulation, Alter! Kannst du selber auf die Schulter klopfen. Nominiere dich zum Ahnungslosen des Monats. Mister Phoenix, wie sag ich jetzt des, ohne dass sich des bös anhört? Des is mein erster Test, ja. Des is schon e bissel Absicht so, dass des e bissel planlos lauft. So is es net, geb ich zu. Ich sag net, auf welchem Server dass ich bin, weil diese Stream-Sniperei und ich bin sofort weg. Darum hab ich nix damit zu tun. Ich bin auf keinem Server. Ich bin der LeBron. Außerdem is ja so e bissel der Weg das Ziel. Ja? So selber entdecken, wie's funktioniert und so. Kriegen mer schon, kriegen mer schon. Wieder e wenig, da is der Ofen uff. Da geh ich jetzt mal schwer davon aus, dass da schon ein Spieler war. Hätt mer vielleicht auch mal in die Straßenstädtel schauen sollen, wo mer überhaupt sind, Alter. Da han eigentlich aa schon alle Dinger. Oh, was is denn das? Medizinisches Thermometer. Geil, kann ich mir das in den Arsch einschieben? Kann ich mir das in den Anus einführen? Linke Maustaste? Nein, er steckt es ins Maul. Pfui Deiwel! Du hast weg das Ding! Was meinst du, das so is schon im, was das schon, oder? Was haben wir da? Oh, Steakmesser. Fortschritt. Leit, Fortschritt. Steakmesser, gutes Messer. Steakmesser is a gutes Messer. Kann ma brauche. Kann ma brauche, hat schon einer übersehn. Ich weiß aa gar net, wie's, also früher war's so, das mit dem Loot, wann spawnt der, wann respawnt der, normalerweise nach Server-Restart, wie is das eigentlich jetzt? Das tät mich mal interessieren. Bleibt das Zeig da, respawnt nach einer Zeit mal wieder irgendwo was? Oder was gelootet is, is gelootet? Oder wie, what the fuck is happening? So, eine in Bude, was haben wir da? Arbeitsschuhe! Also wenn die immer net besser sind wie meine gestungenen Turnschuhe, dann weiß ich auch net. Was haben wir da? Ein Schulranzen. Kannst mir mal, da verhungert ich lieber. Was haben wir da? Ein 10 Schuss MK2 Magazin. Keine Ahnung, was wir brauchen können, aber das nehmen wir mal mit. Magazin hat noch keinem geschadet, ey. Hat noch keinem geschadet. Kann man zwar net fressen, aber hilft ja net. Glaubst du, bist im Osten von Elektro, du bist in Elektro. Meinst, dass es Elektro is? Erinnert ich mich nimmer, wie das ausgeschaut hat. Ich weiß nimmer, was die markanten Zeichen waren, dass du gewusst hast, in welcher Stadt dass du bist. Oh, eine Nota-Cola. Lecker. Was haben wir da? Kapuzenpullover. Der ist beschädigt. Dein Mann ist beschädigt, oder? Man muss da ja mittlerweile ziemlich genau schauen. Da kann sogar unterm Bett was spawnen und was weiß ich was. Wo überall, früher war das voll easy. Da bist du einfach reingegangen, da war ein Loot-Spawn mitten am Boden und fertig. Mittlerweile musst du voll suchen. Was ja auch nur förderlich ist fürs Spiel. Ich mein, das ist ja das, was ich eigentlich haben mag. Was haben wir da? Was ist das? Motocross-Helmvisier. Oh, das ist das Deierne, das kann fliegen. Kostspieliges Motocross-Visier. Mit Schwebeeffekt. Schau aufs Bett. Was ist da was? Kann man eigentlich in dem Ofen da drin was? Boah, leck, grüne Chucks! Brudi! Scheiß auf Chucks! Nein, natürlich nicht, aber auf grüne Chucks schon ein bissel. Da scheiß ich schon ein bissel drauf. Ein bissel schon. So, was haben wir da? Ein Teddybär. Oh. Oh, den nehmen wir mit. Wenn wir sterben, dann stirb ich mit meinem Teddy in der Hand. Und wenn alle Stricke reißen, dann erschlag ich einen Zombie-Sepp mit dem Teddybären. So, weiter geht's. So, was da jetzt relativ angenehm ist, da sind fast keine Zombies. Das heißt, wir können uns relativ... Kann man die Tür aufmachen? Ja, Tatsache, kann man. Schau hin. Was immer noch genauso scheiße ist wie früher, ist Framerate in Elektro. Da hat sich offensichtlich nichts geändert. So, was haben wir da? Da hinten ist eine Schnapsflasche. Was ist das? Kräutertinktur. Motorradhelm. Nein, mag ich nicht. Ich mag kein Motorradhelm. Schau mich an. Ich bin der LeBron. Brudi, ich bin der LeBron. LeBron trägt keine Motorradhelme. Oh, oh, jetzt, da waren ein paar Zombies. Hätten wir mal unser Maul gehalten. Da haben auch Türen noch zu. Ich mein, das ist, oh, was ist das? Ein Beil. Das nehmen wir mit, Alter. Beil nehmen wir mit, kann man brauchen. Wer weiß, wo der Unterschied zwischen einer fetten Zweihandaxt, also einer Holzspaltaxt ist und einem Beil. Wer weiß, was man da damit anstellen kann. Wer weiß. Was ich auch noch weiß, ist irgendwie aus Steckern und einem Burlap-Sack. Was ist das? Eine Wanderhose. Sollen wir uns vielleicht mal für die Wanderhose entscheiden? Nein, die ist beschädigt. Die ist nix. Die ist nix. Die ist nix. Haben wir da herin irgendwas? Nein, da haben wir auch nix. Ein Beil ist schneller. Okay, macht wahrscheinlich aber auch weniger Schaden. Was aber wahrscheinlich auch wurscht ist, wenn du einigermaßen auf den Kopf vom Zombie zielst. Ist da herin was? Nö. Ah, ich glaub, wir müssen weiter ins Stadtinnere. Ich möcht sowieso mehr ins Stadtinnere, damit wir dann hinten rauslaufen können und im Wald verschwinden. Aber dazu braucht man halt ein bissel einen Nahrungsvorrat. Irgendjemand hat Pistole geschrieben. Ich hab keine Pistole gesehen. Ich bin ein Blinder. Ich bin der LeBron, ich brauch keine Pistole, Alter. Messer, Stock und Seil? Das ist eine gute Frage. Kann man einen Speer bauen, oder? Irgendwie so. Ich weiß nicht, sag ich dir, was ist. Jetzt gehen wir mal weiter in die Stadt rein. Jetzt gehen wir mal in die Stadt rein und schauen uns mal die Stadt von innen an. Was ich mittlerweile auch ganz geil finde, ist, also früher hat's nicht so viel Gebäude gegeben zum Betreten. Das weiß ich noch. Mittlerweile, glaub ich, kannst wirklich in jedes reingehen, in jedes. Do han 8 Millionen Zombie-Viecher. Die losst ma jetzt do mol gepflegt in Ruh, do mag ich nix wissen davon. Ja, an diese Silos do ganz hinten, ich weiß net, ob ma das sieht, direkt über mein Heim. An die kann ich mich noch erinnern. Aber ob das Elektro is oder Tscherno is oder was auch immer, weiß ich net. Sag ich dir, wie's is. Wie kann ich mich healen? Ich hab doch X eingestellt zum Healing eigentlich, oder? Hab ich das net? Hab ich. Na, V, Y. Hab ich Y? Ich hab doch. Do kann ma unten durchgraben. Ich weiß doch, wie's is. Ich weiß doch, wie's is. Ja, dann lauft ma außen rundum, hilft eh net. Herr Bayer, servus Birger, schönen guten Abend. Der Ossi mit Stolz grüßt den Birger von Welt. Finde deine Streams mega geil. Mach weiter so, bester Mann am Platz. Herr Martin Bayer, ich grüße in den Norden. Also irgendwo bei den Ossis ist schon Norden, keine Ahnung. Willkommen bei mir im niederbayerischen Stream. Ich sage, haben Sie Spaß, ne? Haben Sie Spaß, ne? Ja, du weißt schon, wie ich's mein, du weißt schon, wie ich's mein. Is ja net bös gemeint. Do hat jemand einen riesen Baum umgehaut, das is alles, was ich seh. Mehr is wieder fünf, was hab ich noch gesehen? Herr Frick, ich will eine Apfelsine. Merci für dein Zwickel 21, die tät ich jetzt ziemlich feiern, die Apfelsine. Was ein bissel stressig is, find ich, du rennst da wirklich von Essen zu Essen. Also du rennst wirklich, oh, gib mir was, jetzt erschlagen wir mal den Zombie, vielleicht hat er was dabei. Ich mein, da könnt er einfach einmal hergegangen und gesagt, so Zombie, jetzt is einmal vorbei. So, da kriegst du eine mit und is vorbei. Und dabei hat er nix. Weil er ein Stickel Scheißdreck is. Ein Stickel Scheißdreck bist du da! Was haben wir da herin? Da is auch nix. Das is halt die Anfangsstädte, die großen sind alle einfach wahrscheinlich Laagloot. Und ich weiß net, wie sie sich verhält mit dem. Oh, ne Autobatterie. Da können wir unseren Zipfel anstecken, wenn's kurz vor Ende. Herr Frick, hey Birger, du hast Donos übersehen von mir. Wo? Ich will eine Apfelsine, wenn der Birger zwei Donos von mir übersieht. Schon wie. Ja, Leute, Alter, so lang donaten, bis ich die, ich kann net da. Ach, nervt's mich net. Herr Frick, servus Birger, ja, tolle Donation, servus. Ich gehört soll ich mit dem Hacke da schlagen. Mit dem Hacke gehört ihr da schlagen. Das ich in der Hand hab. Oder mit dem Beil, damit's schneller geht. Jetzt gehen wir da mal rein. Was haben wir da? Kapuzenpullover. Ja, den nehmen wir jetzt aber mit. Der ist besser bei uns. Wieso kann ich den jetzt net anlegen? Ich tu jetzt mal das T-Shirt. Tu jetzt mal weg. Kapuzenpulli. Zieh ich an wieder. Frisch polierte Eins. Messer, den haben wir da mal. Den scheiß Entfernungsmesser braucht keine alte Sau, Magazin eigentlich auch net, aber das nehmen wir jetzt sicherheitshalber mal mit. So, was haben wir jetzt da? Is recht viel haben wir nimmer. Wir haben da noch so ein Pfläumchen. Ein Pfläumchen. Das hilft uns noch mal kurz über den Tod hinaus, aber retten wird's uns auch net, glaub ich. Ja, Motorradhelm, toll, den kann ich einfressen, das sehen wir. Was soll ich machen, Alter? Wo? Ah, weißt du, was wir noch machen können? Jetzt pass auf. Das nehmen wir jetzt in die Hand und dann hab ich gehört, kann man das in Streifen schneiden. Stofffetzen herstellen. Dann kriegst du da so Verbände raus, wenn du dann blutst, kannst die verbinden. Und ich glaub, man kann aus diesen da Stofffetzen beschädigt. Naja, gut. Besser wie gar kein. Sag ich, was is? Besser wie gar kein. Besser wie gar kein. Ich pflaum dir eins. Und schon pflaum ich dir eins. Weiter geht's. Ja, jetzt müssen wir mal ein bissel chillen. Ein bissel chillen, ein bissel die Umgebung genießen. Ja. Oh, da vorn das Schulgebäude, das weiß ich auch noch. Oh, was wir da drin Kämpfe gemacht haben. Das kommt ja öfter vor auf der Karten, ob das jetzt genau da war, weiß ich natürlich nimmer. Oder ob das da. Oh, Taschenlampen. Taschenlampen nehmen wir mit. Hab ich schon erspäht. Hab ich schon erspäht. Hab ich schon erspäht. Aber die kann ich auch net essen. Also Leute, das hilft mir alles nix. Die kann ich net essen. Da ist der Zombie-Sepp. Oh, da hinten, ja. Ah, das klappt, das. Diese Stelle kommt mir sehr bekannt vor. Bin mir nicht sicher, ob ich da schon sehr viel Zeit, ist da nicht normalerweise. Da ist ein Militär, da ist ein Militärzelt, ist da Militärloot? Da war bestimmt noch keiner. Nein, da ist nix. Na, da ist tatsächlich ein großes Militärzelt. Schau hier. Was ist da? Schau hier, es kommt noch. Tasche. Wie in die Hand nehmen? Dei Mutter in die Hand nehmen. Was? Müssen wir's ausprobieren. Was tu ich mit den Taschen? Geht nur mit Militär. Is es e Erweiterung für en Rucksack, oder wie? Ah. Deswegen liegt's wahrscheinlich noch da, weil kee Sau en Militärrucksack hat. Nice. Alter, ich hab Knarrenschuss gehört. Habt ihr's draußen gehört? Ich hab Pistolenschuss gehört. Leit, unser Ende is nah. Leit, unser Ende is nah. Jetzt gehn ma da ins Schulgebäude ei. Da hat's früher die fetten PvP-Fights gegeben. Weiß ich noch. Alles lang her. Brudi, is das lang her. Da war ich noch in der Grundschul. Ha! So, jetzt passen ma auf. Da is doch alles weggelootet. Das is doch totale Scheiße da. Hey, totale Scheiße da! Da unten is ein Laden. Der Laden is gut. Der Laden is ein guter Laden. Möchtest wetten, dass er leer is? Möchtest einfach wetten, dass er leer is, dass ma wieder einfach verrecken, weil ma verhungern? Weil die ganze Welt en Scheiß weggelootet hat? So wie es in echt auch war? Alter, ich bin der LeBron. Ich mag net verhungern. In meinen jungen Jahren. Ich mag net. Kann ma die Kassen looten? Nö. Kann da in dene Dinger was drin sein? Ma muss ja mittlerweile wirklich überall schauen. Früher war das wie, da is was gewesen. Was is da? Munition. Irgendeine Munition. Was haben wir da gefunden? Was is das? E Flagge. Was soll mit der scheiß Flagge, Alter? Was soll mit der Flagge? Die kann ich auch nicht essen. In dem Spiel kann man nix essen. Leit, I got a bad feeling about this. Ich weiß nicht, wo ma hin sollen. Ich weiß nicht so recht, was ma tun sollen. Schaut schlecht aus, Alter. Schaut schlecht aus. Schaut aber schlecht aus. LeBron, enttäusch mich nicht. Fetzen Moor. Aus der Flagge Fetzen Moor. Hätt ma moa können, gell? Oh, da hinten is noch e Tür zu. Kann ma da raufkraxeln? Tatsache, man kann walten, Jay. Das is neu. Was haben ma da? Arbeitshose. Ich glaub, es wird einmal Zeit für anständige Hosen. Wir sind nicht beieinander. Makellos. Gib mir mal anständige Hosen jetzt, weil so kann's auch nicht weitergehen. Leit, so kann's auch nicht weitergehen. Was haben ma da sonst noch so? Ja, also richtige geile Gangsterschuhe haben ma schon. Motorradhelm. Da, mein ich, war noch keiner beim Looten drin. Was haben ma da? Da liegt auch was. Ich hab's genau gesehen. Was is das? Epoxidharz-Kit. Da hat was gescheppert, ich hab's genau gehört, wer hat's noch gehört? Ich hab's genau gehört. Alter, wir brauchen was zum Fressen, Alter, wir brauchen was zum Fressen, wir brauchen was zum Fressen. Was kann man nur für Alternativen? Was haben wir für Alternativen, Leit? Was haben wir für Alternativen? Wir brauchen was zum Essen. Was liegt da? Verpackte Scheinwerferlampe. Ja, die friss ich dann zum Schluss. Wieder ein bissel über den Zaun umschauen. Vielleicht einmal in die Autos reinschauen. Vielleicht aber auch einfach grundlos Zombies erschlagen. Da haben wir bis jetzt das meiste Essen gefunden, in die scheiß Zombies drin. Oh, was haben wir da? Ah, noch mehr Rohr. Noch was Besseres. Wir haben eine Hacke. Wir haben eine Hacke. Und schon zündet er sich nicht, das sagst du da. Hat man die auch nicht zündet? Kann man eigentlich da drüber walten, über so hohe Dinge? Oh. Oh. I'm impressed. So, jetzt pass auf, jetzt erschlagen wir Zombies, Alter. Wir erschlagen jetzt Zombies. Da gehst her, du alte Schnallen. Deine Mom schreit auch so wie die. Weißt du eh. Oh, da is auch noch einer. Wir kommen eigentlich einen fetten Schlag machen. Ja, schrei mich nicht lang. Oh, da, den kannst du haben. Ah! Ich bliert! So, jetzt müssen wir uns gleich einmal verbinden. Ich verbliert. Ha, hinknocken, verbinden. Give me the rags, give me some rags. Wenn jetzt da von euch keiner, wenn jetzt von diesen Arschlöchern keiner was zum Essen hat, dann scheiß ich ihm ins Gesicht. Nix hat er. Nix hat er. Ja, ja, wieder super rentiert hat sich das. Da liegen Schrotflinten. Ja, jetzt brauchen wir bloß noch Schrotflinten, dann kann man jagen oder so. Jetzt warte mal, wir haben doch eine Munition gefunden. Jetzt pass mir auf. Tauschen. Was braucht die für ihre Mun? Was ist 7,62er Mun? Was ist das da? 19 Millimeter? Was ist das da? 19 Millimeter, das sind Pumpgun. Meine Pflaume ist ruiniert! Nein! Der hat meine Pflaume ruiniert! Wie haben sie denn das gemacht? Wir haben eine zweite Pflaume. Tja, du Pflaume. Jetzt trinken wir erst mal eine Kose Cola. Gimme kose Dolar, Alter. So im 62 is AK Moon, ja, das weiß ich aa bloß aus Spiele. Oh, Zombie-Sepp, Zombie-Sepp. Oh, Hacke außer, ja, vielleicht hast du was dabei. Da gehst her. Und schon zündt er eins. Und schon zündt er noch eins. Und schon bist du hier. Schau di an. Schau di an. Hast du wieder nix dabei. Siehst doch genau, Alter. Ja, müssen wir mehr Zombies da schlagen und beten, dass sie irgendwas zum Fressen dabei haben. Was haben wir da? Hallo! Du alte Schupferbrunzen! Da is aa nirgendswo irgendwas. Was is denn das? Da is ein Stecker am Boden oder so. Was is das? Ziegelstein am Boden. Nix. Irgendein Batterieschund oder was weiß ich, da hinten liegt irgendwas. Wenn wir für unser kleines Squaw oder so eine Kugel finden, dann kann man's zumindest chambern und dann irgendein Viech erschießen, das zlegen und dann ein Feuer machen. Ah, ich find net einmal eine Pflaume! Ich brauch Pflaume! Pflaume! Da gibt's nix in dem Spiel, das macht, dass ich stirb, Alter. Wo rennen ihr umeinander? Was mein ich? Nein, im scheiß Industriegebäude gibt's nix. Aber, Leute, das is echt schwierig wieder. Mach die Kisten kaputt. Was für Kisten? Kann man da Kisten kaputt machen? Ja, legt's doch wieder an, ihr Ahnungslosen. Backseat Gaming lässt grüßen. Mach mal das, mach mal das, mach mal das. Ich hab zwar keine Ahnung, aber mach mal. Birgit, du hast keine Ahnung, ich auch nicht, aber das weiß keiner. Was? Was haben wir da? Wanderstiefel, brauchen wir nicht. Ja, jetzt gehen wir mal wieder da in die Wohnhäuser auf. Wieder. Oh, Auto, da ist der Kofferraum dazu. Da kann man mal reinschauen. Da kann man mal reinschauen. Achtung. Kann man nicht. Hecktür. Ja, mach doch dann die Hecktür auf, du Spargelman. In die Hand nehmen. Du sollst nicht die Hecktür in die Hand nehmen. Du sollst aufmachen. Ja, schmeiß en Boni, Alter. Du sollst nicht das Auto zlegen. Du sollst nicht das Auto zlegen. Du sollst nach Loot suchen, du Spacken, Alter. Ah, ich liebe dieses Spiel, Alter, aber so. Verpackte Scheinwerferlampe. Ja, wow. Wow! Oh, Zombie im Trainingsanzug. Gib mir deinen Trainingsanzug, du Spacken! Da, Dinger so. Na, eine zündet, da is gleich Ruhe. Was is jetzt da? Ja, Taschenlampen hast dabei. Wow, gratuliere, du. Was für Kisten? Immerhin is auf. Autozleg-Simulator, Heckklappe is auch Loot. Wir sollten eigentlich Zombies mit der Heckklappe erschlagen. Oh, was haben wir da schon hier? Stofffetzen herstellen, ja. Jetzt legt das T-Shirt, jetzt legen wir das T-Shirt, nehmen ein paar Rags mit. Ja? Everybody needs rags. Every little rag needs a little friend. So, nehmen wir mit. Stack ma, stack it up. Stack it up before you go, go. Need a rag und a yo-yo. Beides kann ich nicht essen, aber ist nicht schlimm. Kann man da vielleicht aufmachen? Nein, kann man auch nicht. Kann man die Spind aufmachen? Ich weiß ja nicht, wie detailliert, dass die das gemacht haben. Ja? Wo da wirklich irgendwo was spawnen kann und weiß der Geier. Oh, da hinten ist ein Krankenhaus. Ist das Krankenhausgebäude? Ich meine mich zu erinnern, dass dies das Krankenhausgebäude ist. Ist da noch irgendwas? Da ist noch alles so schön zu. Deswegen geh ich da jetzt gern rein. Oh, eine Capri-Hose. Stofffetzen herstellen. Küchenmesser gefunden! Das ist alles schon mal etwas. Das ist alles schon mal nicht schlecht. Wir müssen mal bloß 10 Schuss oder fünf Schuss mit irgendeinem, für unser Gewehr finden, das wir durch Dusel, was weiß ich, weiß schon gar nicht mehr, wo wir das gefunden haben. Keine Ahnung, irgendein Trottel hat es jetzt dabei gehabt. Da, Küchenmesser, oh, das ist gut. Ja, das ist wichtig, wichtig. Kann man brauchen. Küchenmesser nehmen wir mit. Gut, dass ich reingeschaut hab. Jetzt gehen wir mal da oben ins Krankenhaus auf. Aber wir brauchen einmal halt, dass wir uns auf den Weg in den Wald machen können, brauchen wir halt irgendwie, oh, Schaufel, brauchen wir nicht, wir haben eine Hacke. Wird das Hacke eigentlich kaputt, wenn ich zuhau? Nein, ist immer noch makellos. Okay. Wär wahrscheinlich, vielleicht dauert's eine Zeit, bis es kaputt geht. Habe die Ehre, Elbow Cough. Mister Lars Dragels schreibt, ja, ich hab schon gesehen, du hast eine Ahnung von dem Spiel, du spielst wahrscheinlich öfter oder hast es öfter gespielt. Ich weiß schon gar nicht mehr, was meine Frage war, die du mit Ja beantwortet hast. Aber wahrscheinlich, ob das da oben das Krankenhausgebäude ist. Bin mir nicht sicher. Aber ich glaub, ja. Also nicht das da oben, das da hinten, aber da schauen wir gleich rein. Das Krankenhausgebäude hilft mir auch nix. Weißt du, ein Morphiumstecker kann ich nicht fressen. Den kann ich ihm nicht fressen. Was ist da drin? Da ist alles schon geloot. Oh, da haben wir eine Jacken. Da haben wir eine Jacken. Schwerer Wollmantel, elegant und wohlig warm. Was haben wir da? Kapuzenpullover. Ich sag das, wie's is, ich glaub, dass der warme Teufel besser is. Dann nehmen ma lieber ihn. Da. Der is schön warm. Kann ma da en Kühlschrank aufmachen? Nein. Leit, das schaffen ma diesmal. Das schaffen ma diesmal. Jetzt reißen ma mal da oben. Oder wo war's Krankenhausgebäude? Wo hab ich das gesehen? Bin ich blind? Nein, da hinten war's. Laufen ma mal da oben. Da sin auch nochmal große Gebäude. Vielleicht is da noch ein bissel was drin. Alter, Herr Langenecker, was is los mit Ihnen? Ich hab net aufgepasst. Was soll ich sagen? Aber guten Stream, bin auch wieder dabei. Das hast du doch grad schon. Bist du besoffen, Alter? Du kannst nicht zweimal den 50er mit demselben Text herscheißen, Alter. Herr Langenecker, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Hör auf. Ich hab nicht mehr aufgepasst, ich hab's nicht mehr mitgekriegt. Alter, Bussi aufs Nussi, ich muss schnell Zombies erschlagen, Moment. Bin gleich wieder da. Wo is der andere Zombie-Sepp? Oh, da sin viele Zombies. Oh, Scheiße, jetzt gibt's Stress. Alter, Oma! Chill dei Kniescheiben! Oma! Bist du aus Beton oder was? Beton, Oma, Alter! Oh, oh, oh. Ich bliert, hau ab! Dein komischen Trainingsanzug! So, hiegnucke, verbinden. Herr Langenecker, ich bin mir nicht sicher, ob das Absicht war mit dem zweiten 50er, der den identischen Text da unten drin hat. Ich hab ihn schon gesehen, Alter. Ich hab den ersten auch gesehen. Ich bin mir nicht sicher, ob das Absicht war. Oh, Chlortabletten. Herr Langenecker, trotzdem natürlich, merci, aber das war jetzt dann halt ein 100er und ich weiß nicht, was ich sagen soll. Das muss aufhören. Das muss ein Thunfischdose! Herr Langenecker, der hat Glück gebracht. Ich sag das, wie's is. Herr Langenecker, Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Leute, hört's auf jetzt mit der Donaterei, ich bin doch eh so überfordert mit dem Spiel. Bittschön. Dankeschön. I'm serious. Oh, wir haben Blut verloren. Steckt Beton um. Ja, wenn's aus Beton is, Alter, wie viel Schläge hat denn die jetzt ausgehalten? Manche fallen mit einem Schlag um, manche mit Ding. Das mit Zielen is auch immer noch genauso beschissen wie früher, sag ich euch auch, das is. Schauen wir mal da in das Krankenhaus rein, vielleicht liegt da so richtige Bandagen drin, das war auch mal nicht schlecht. Hab ich schon erspäht. Schau hin, da liegt's drin. Da liegt's drin und schreit nicht! Angelhaken mitnehmen? Wo war Angelhaken? Wo war Angelhaken? Wer hat das geschrieben? Willi Herzenberger? Wer Angelhaken? Das ist nämlich eigentlich mein Primärziel. Ich tät gern eine Angel bauen. Oh, da ist ein Zombie, den müssen wir da schlagen. Zombie-Seppi, hau da aufs Maul. Gibt's gar keine Diskussion nicht. Ja, ja, tu dich nicht runter. Tu dich nicht runter, da schau her. Hat's dich schon, hat's dich schon. Hat's dich schon, bist schon fort. Bist schon fort. Wenn wir natürlich mit dem Hacki da in die Wänd eidreschen, dann wird's nicht lang halten, unser Hacki. Erste-Hilfe-Tasche. Oh, da geht's voll ab! Verband! Blutgruppenschnelltest! IV-Set! Enthält alles Nötige, um intravenös Flüssigkeiten zu verabreichen. Alter! Blutentnahmeset. Wir könnten uns selber Blut abnehmen und dann können wir's uns selber wieder geben, oder? So war doch das früher irgendwie. Alter, die Scheiße da, Blutgruppenschnelltest, my ass, Alter, den der mir weckert, enthält alles Nötige, um intravenös Flüssigkeiten zu verabreichen. Wird in Verbindung mit entsprechend gefüllten Beuteln verwendet. Aber da brauch ich wahrscheinlich dann so ein IV-Set, oder? Das probieren wir aus, Alter. Ich hör einen anderen Spieler. Einpacken, abhauen. Ich hör ihn steppen. Nicht hauen. Ich tu dir nix! Geh weg! Ah! Na! Alter, na! LeBron! LeBron! LeBron, no! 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 Ah! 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 My name LeBron! I'm faster than... Der mag mich umbringen! No! Oh God, I'm gonna die. I think I'm gonna die. Now it's time. I gonna die. Ja, dann bist cool, gell? Der möcht en Zombie hauen. Möcht er mich hauen oder en Zombie? Bist du full drunken? Ja, du Fotze, du! Dann geh her! Du Hurenmaul! Wow! Wow! Chirgo, merci für die Mitgliedschaft! Schlechtester Zeitpunkt ever! Press F in LeBron. So is, was ich zum Sagen hab. Asozial, ich weiß. Wie hat man der so schnell da schlagen können? Wie hat denn das? Ha! Wir haben sofort wieder da. Du Hurenmai! So, wir haben ihn jetzt. Jetzt haben wir den LeBron. Okay, nochmal. Press F in LeBron. Press say welcome to LeBron. So, ich hab a Knarre. Was? Der geht halt eiskalt her und haut mir en Pickel auf den Schädel. Einmal, maximal zweimal, ich fall um. Und er braucht mir nicht erzählen, dass ihn ich nicht auch erwischt hab. Mei, oh mei, oh mei. Hoffentlich erstickst du an meiner Pflamm, du Hurensohn, du Angeschissener. Was haben wir da? Arbeitshose. Was ist mit der? Makellos, nimm ich mit. Der LeBron liebt es zu arbeiten. Hab ich gehört. Wenn er nicht mag, wird er gar nicht erst gefragt. So, nochmal. Haben wir wieder in derselben Stadt? Das ist nicht dieselbe Stadt, gell? Das ist so eine Industriestadt. Kann das da so, kann das Brezina oder wie's geheißen hat sein? Oder Solnitschny? Oh oh. LeBron, leise. LeBron, LeBron, leise. Aber er müsst mer da schlagen, der hat einen großen Rucksack. Das hilft uns alles nix. Geh her. Komm. Okay, wir haben ihn sowieso schon gefickt. Wir haben ihn gefickt. I punch your face! Oh, da hat eine Batterie dabei. Noch haben wir nix anderes. Jetzt gehen wir da um. Pass auf, zack, dann holen wir uns den fetten Rucksack. Da ist der, du Wichser. Da ist der Wichser! Straight to your face! I punch your face. I'm a simple Lee. I see face, I punch. Ha! So, das ist natürlich wieder in den besten Tarnfarben verfügbar natürlich. Das ist brutal. Was haben wir da? Wanderhose, die ist im Arsch. Was haben wir da? Oh, Schiebermütze. Eine Schiebermütze, die nehmen wir mit. Die nehmen wir mit. So, und wieder machen wir uns auf den Weg und suchen was zum Essen. So, was ist da so los? Was ist da so los? Ist das wieder dieselbe Stadt? Ich kann's nicht sagen. Ich kann's eigentlich nicht sagen. Ist wurscht. Tun wir so, als wär nix passiert. Ja. Ich bin der LeBron und meine Fäuste brauchen einen Waffenschein. Einen chinesischen. I gonna kack. A lot. Jetzt bin ich in dem scheiß Industriegebäude gefangen. Wir müssen mal wieder ins Stadtinnere. Da tun wir jetzt diesmal nicht so lang umeinander. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. Das ist eh so markant da. Nein, wir haben ganz woanders, oder? Irgendwie kommt's mir auch bekannt vor. Dieser Hafenbereich da, weiß ich mehr, wo wir sind? Ich versuche ja so ein bisschen in den Chat rein zum Luren. Mit Sicherheit hat schon irgendjemand geschrieben, der Ahnung hat. Aber schon wieder Leute übersehen. Kruzifix, Leute, was ist los? Jetzt auf. Schnacks, merci für den Euro. Schier go. Entschuldigung, Alter. Merci für deine Mitgliedschaft. Vielen, vielen herzlichen Dank. Wen haben wir noch? Stolzer Löwe. Sieht man die nicht auf der Karten? Nein, es gibt keine Karten, Alter. Du hast in dem Spiel keine Karten. Ich kann bloß dem Zombie sagen, wo er wohnt. Weißt du, wo du wohnst? Weißt du, wo meine Faust wohnt? Meine Faust wohnt in deinem Gesicht, du Spacken, da! Hast den Dreck! Taschenlampe ist jetzt meine! Du Hur! Oh, haben wir da eine Batterie? 9 Volt Batterie, eingesteckt. Jawohl, und jetzt? Wow! Taschenlampen nehmen wir mal mit. Nehmen wir mit. Passt ihm schon. Wanderschuhe, haben die noch gut? Makellos, nehmen wir mit. So, jetzt passen wir Obacht. Oh. Mein Gott, was ist denn das wieder für eine behinderte Stelle da? Müssen wir wieder außen rundum laufen. Was ist da drin? Was ist da drin? Ich bin aber aa so leicht abzumlenken, gell? Jeden Scheiß, den ich seh, wahrscheinlich war ich schon da herin und hab's schon wieder vergessen. Weil ich alle 2 Sekunden irgendwas anderes tu. Was ist da? Kaffeedrohme! Das ist einmal das Erste, was man braucht in der Zombie-Apokalypse. Ja? In der Zombie-Apokalypse, wenn du koa Kaffeedrohme hast, dann hast du verloren. Der Aufgang kommt mir auch bekannt vor. Das ganze Industriegebäude da mit dem Aufgang und so kommt mir bekannt vor, irgendwie. Bin mir nicht sicher, aber da die fette Stadt dahinter weiß ich nimmer. Grüß euch, schreibt einer, der Sir Kakalot, a Heisel, im Gewerbegebiet gibt's nix Gschweits. Ja, stimmt, das stimmt. Da gibt's bloß so Industrieschrott, nix zum Fressen. Was haben wir da? Capri-Hose, brauch koa Capri-Hose, MK2, die brauch ich! Da haben wir vorher, hätten wir Dings gefunden, ein Magazin gefunden. Dann kommt der andere und haut uns Spitzhacke in den Schädel. Der Hurensohn, der. Der Hurensohn, der. Hoffentlich stirbt der an der räudigen Zombie-Seich. Spacken, der Spacken. Das mein ich. Da sehen andere Spieler, sehen einen anderen Spieler und fangen sofort an, einfach dumm nachlaufen und mit dem Hacki draufdreschen. Wow! Das Dusel, wo er auch noch hat, dass er einem Zombie nachrennt. Wieso war er gleich so aggro? Sieht man das irgendwie, dass jemand schon Blutverlust hat oder so? Tät mich interessieren. Wär eine interessante Sache. Oh, was haben wir da? Ein Anzugjacken! Jacken hört sich immer gut an, Alter. Wieso kann ich den nicht anziehen, Alter? Wieso zieht er den nicht an? Ziehen wir das T-Shirt weg. T-Shirt weg. Anzug, ja, oh, jetzt sind wir fesch. Schau uns an. Alter, schau uns an. Schau uns an. Schau dir an, was der LeBron für schnieker Kerl ist, Alter. Hm? Da. Das ist nicht nett. Das ist nicht nett. Also, das ist schon nett, das ist auf alle Fälle aber nicht nett, wenn jemand kommt und haut mir aufs Maul. Kescher Ferl. Korrekt. Das ist ein Riesenstadt, Alter. Der Wohnkomplex, kann das sein, dass wir ganz links unten auf der Map sind? Ist das das Gebiet und dass da links unten an der Küste ein Militär-Spawn ist und so? Da laufen wir jetzt auf in das Wohngebiet. Da rennen wir jetzt auf. Da lauft man an der Tankstelle vorbei, durch den Bauernhof durch, vielleicht liegt da Kartoffel drin. Vielleicht liegt da mal ein Stück frische Kartoffel drin, ne? Birne essen jetzt. Meinst du, das ist noch nicht so notwendig, oder? Die wir essen, die isst man unterwegs. Währenddessen laufen wir da ein wenig durch Tanke durch und schauen wir, ob da ein wenig Loot am Start ist. Ein wenig Loot am Start. Nein, bloß ein Hauberl und ein wenig die Schuhe. So, Birne haben wir gegessen. Da springen wir drüber, weil wir's können. Gehen wir da hinten noch durch den Bauernhof durch. Alles cremig. Hedgefonds-Manager. Der Witz mit F4 ist so alt, der ist wirklich massiv alt, ja. Da hab ich schon Leute verarscht, da hast du noch. Ich weiß gar nicht, was du da noch da hast, aber Holzschwerter bastelt, keine Ahnung. Naja, auf ins Wohngebiet. Auf ins Wohngebiet. Da oben ist nix, das sag ich dir. Mister Puls! Enttäusch mich nicht. Du bist bei Balota, glaube ich. Sagt der Hirschi, bei Balota meinst du? Das ist ein markantes Gebiet, oder? Ich erinnert mich optisch auch dran, aber ich weiß nicht mehr, was das für eine Stadt ist, Alter. Jetzt mal auf wieder. Auf wieder. Der Fetzen hilft aber nicht, wenn man blutet. Sepp-Spieler. Was für Fetzen? Futter ist halt beim. Eigentlich, was lernen wir jetzt da draus, wenn wir einen anderen Spieler sehen? Entweder wir gehen ihm aus dem Weg, oder ich hab ihn ja steppen gehört. Ich hab ja auch noch vorher gesagt so, ich hab ihn steppen gehört. Eigentlich hätt ich da schon das Hacki nehmen sollen und hätt warten sollen, bis er einer geht. Und hätt ihn sofort erschlagen sollen. Kann ich lang umeinander. Da wirst die anderen halt auch machen. Was möchtest du machen? Was möchtest du machen? Alter, diese fetten Wohnblöcke, da ist nix drin. Sei ernst? Kann ich fast nicht glauben, Alter. Kann ich fast nicht glauben. Wo ich rein will. Da muss ich ja rein will. Wahrscheinlich bin ich jetzt da, bring ich einen Haxen. Oder irgend so ein Scheiß. Hat es nicht einmal gegeben, dass man die Haxen bricht und so, und dann kannst du nur umeinander graben? Da hast die Leute in die Haxen geschossen und haben sie einen Bruch gehabt. Ich weiß nicht, ob's Brüche noch gibt. Und dann hast du nur graben können und so. Da waren damals Gegner in einem Video, kann das sein? Ich weiß nicht mehr, ich sag das, was es ist. Ja, so viel scheint's da aber auch nicht mehr zu geben. Haben die alle durchgebrochen da? Oder gibt's da noch, wo, mein Kruzifix. Gibt's da noch Wohngebäude? Oh, leck, guck mal, da lauft einer. Oder gibt's da noch Wohngebäude, die man wirklich durchsuchen kann und wo noch Loot spawnt? Früher hat man da Treppen aufigehn können. Das ist der schönste Ostblock-Plattenbau, ja, das stimmt. Da han bloß wieder Zombies. Ich hab jetzt schon auf Zombies losgehn, weil ich gemeint hab, wir haben eine Hacke dabei. Ja, der LeBron ist einfach der Schlaue. LeBron! LeBron, du warst so brave! Was haben wir da? Sportsonnenbrille! Alter! Gib dir! Brr, brr, brr. Wir haben jetzt wirklich leger unterwegs. Leger unterwegs. Oh, diese geistige Behinderung ist grenzenlos. Ich liebe es. So, da hinten war Spawnplatz, da ist auch wieder nix herin, nirgendswo ist da irgendwo was. Oh, da ist was. Warum immer bloß geschissene Schuhe, Alter? Ihr lasst Schuhe liegen. Was haben wir da? Uh, ein Deagle-Magazin, Alter. Tja, jetzt brauchen wir bloß noch ein Deagle, dann wär gleich Ruhe. Aber mit dem anderen Spacko auch gleich Ruhe gewesen. Moin. Oh, was haben wir da? Anzughosen. Wenn der mal nicht perfekt zu unserem Anzug passt, mir wurscht, ob der beschädigt ist, Alter. Deine Mama ist beschädigt. Deine fette Mama ist beschädigt, wenn ich im. Oh, ist das vielleicht Deagle? Passt das da vielleicht rein? Wahrscheinlich eher nicht. Na, eher nicht. Aber der Versuch war's wert. Ich mein, schau und so, Alter. Wir haben der legere Lee. Elitär, Alter. Oh, leck, im Scheißhaus liegt was. Was ist da? Trainingsjacken, ja. Blöd, kannst selber anziehen. Blöd! Was haben wir da? Kann man da reingehen? Oh, da war was, da war was. Kann man da, da hab ich irgendwas drücken können. Steakmesser, ich hab's genau gesehen. Wir kriegen das. Gib mir das. Steakmesser. Kann man schon mal brauchen. Kann man schon mal brauchen. Das ist schon mal ein Anfang. Es ist schon mal ein Anfang. Leute, wir müssen einfach bloß ein bissel was zum Essen finden. Und dann verdammt nochmal da irgendwie in die Wälder abhauen, damit uns da nicht die ganze Zeit irgendwelche Spieler über den Weg laufen. Schau hie. Ein Pepsi-Cola. Noch ein Küchenmesser, schau hie. Oh, ein Anzugjacken mit Streifen. Brudi! Das ist nicht so schön. Nein, das ist nicht so schön. Hör mal auf. Aber die Anzugjacke für Frauen. Auch nicht so schön. Und schau hie, Erdbeermarmelade. Was haben wir da? Jeans. Hotpants? Das ist einfach immer lustig, oder? Hey, da schon wieder irgendwas dropsen, ne? Oder da ist der fette Loot, Alter. Der fette Loot an der Bushalte. Bist du besoffen, oder was? Haben wir da noch drin? Haben wir da noch was drin? Vielleicht spawnt da noch was im Bus drin, Alter. Der fette Loot an der Bushalte. Da ist der fette Punk abgegangen, Alter. Weiß ich nicht, da haben sie offensichtlich, haben sie sich alle nackert ausgezogen und ein Bukkake-Festel gefeiert. Keine Ahnung warum. Ich weiß jetzt auch nicht, was wir tun. Aber jetzt haben wir ein bissel was zum Essen gefunden. Jetzt haben wir da einmal so eine Dosen. Dann haben wir da einmal so eine Marmelade ein wenig. Die langt aber nicht. So, was ist, weil das erste müssen wir uns nämlich schon wieder einpfeffern. Und sehe ich schwarz. Jetzt schauen wir mal da viere durch ein Straßenschädel und dann schauen wir mal, wo wir sind. Das ist einmal, ist das noch ein Lohn oder haben wir durch den Lohn grad durch? Das, glaub ich, ist ein anderer Lohn. Oh, Motorradhelm. Aber das wird uns nicht helfen, da müssen wir aufsetzen. Brudi, die müssen wir aufsetzen. Wie kann man das tauschen? Warum kann man das einfach nicht tauschen? Das ist früher einfacher gegangen. So, warte mal, wieso kann ich den nicht aufsetzen? Wieso kann ich den nicht aufsetzen? Ja. Wieso? Wieso kann ich den nicht aufsetzen? Brille im Weg. Das hat aber früher nix gemacht. Das war früher egal. Tatsache. Schau, ja, als wär vorne vor die, ja, das ist schon mal gut. Motorradhelm kann man brauchen. Ja, hart useful. Oh, was haben wir da? Ah, saubere Anzughosen, die ist nur abgenutzt. Unsere, die ist beschädigt, das ist nix. Das ist nix, dann nehmen wir lieber die anderen Anzughosen, gell? Damit wir immer sauber leger unterwegs sind. Was ist das? Ein Hemd! Das ist eine Flagge. Oh, die können wir schneiden. Pass auf, die können wir schneiden. Dann nehmen wir jetzt das Küchenmesser. Nein, dann nehmen wir zuerst das abgefuckte Steakmesser. Machen wir so. Und dann kann man das nicht. Nochmal. Kombinieren? Nein, kann man nicht schneiden. Kann man nicht zerschneiden. Vorher hat's geheißen, ich kann mer schneiden. Bin ich wieder angelogen worden von euch. Da bin ich wieder angelogen worden von euch. Ja, ja. Hab schon verstanden. So a Hacke oder so a Rerl war einmal noch ganz toll. So, jetzt pass auf, jetzt gehen wir mal da oben zu den Straßenschildern hin. Wenn da durchgestrichen ist. Das heißt Jepotopk. Okay. Was wir da jetzt auf alle Fälle einmal machen können, da bleiben wir jetzt einfach stehen. Wenn uns jemand da schießt, dann haben wir Pech gehabt. Jetzt pass auf, wir prägen uns das ein da. Jep Hot Hopk. Was zur Hölle ist das, Alter? Jetzt schalten wir mal Karten ein, damit ihr auch was seht. Und dann schauen wir mal. Jep Hop Kok Nektok Topok, na, Nektopok, Tepük, Kamenka, Neptop Kok. Was ist das? Blöd. Blöd, was ist? Na, da ist da. Das ist schon Elektrogas. Das ist da Jep Horp Krück. Ja, schau dir mal die fette Stadt an, Alter. Wo haben wir da? Ich weiß nicht, wo wir da haben. Ich darf jetzt halt ungefähr schätzen, irgendwo in den Wohngebiete halt. Da oder vielleicht? Oder wo zwei Läden sind. Da haben wir. Da haben wir, oder? Da haben zwei Läden direkt nebeneinander. Und dann geht aber, ja, da geht aber dann, das ist nicht richtig. Das ist nicht richtig. Das ist nicht richtig, Alter. Wo haben denn da noch zwei Läden nebeneinander? Das gibt's ja nicht. Das da ist auch nicht. Die eigentlich gemeint da herum so, aber da haben einen Haufen Garagen. Das ist Tscherno. Das ist Tschernogorsk, oder? Ja, das ist Tscherno. Ja, das ist halt die Hauptstadt von der ganzen Map. Die größte Map, die es da überhaupt, also die größte Stadt, glaub ich, die es überhaupt gibt. Aber mich darf halt noch interessieren, wo wir jetzt da genau sind. Das ist noch so ein bisschen ein Problem. Da müssen wir ein bisschen orientieren. Ja, das finden wir schon raus. Wir haben zwei Läden auf alle Fälle. Die einzigen zwei Läden, die ich nebeneinander sehe, sind die da. Ja, die da. Die zwei Dinger da. Aber das ist nicht, oder? Ist das? Rechts oben? Da irgendwo? Pusta? Glaub ich nicht. Da, oder? Ah, da schaut's gut aus. Das schaut sogar sehr gut aus da. Da, oder? Das sind die zwei Läden. Der eine steht nämlich grad, der andere so. Das ist ein fetter Wohnblock. Schauen wir nochmal hin. Hab grad kurz einen Dünnpfiff in der Hosen gehabt. Ja, ja, das ist schon. Das ist schon, haben wir schon. Wer hat das geschrieben? Der Xander XD. Merci dir. Falls irgendjemand über, ja, genau, mit dem langen Wohnblock da. Haben wir schon richtig, haben wir schon richtig. Jetzt ist die Frage, wie wir uns verhalten. Jetzt ist die Frage, wie wir uns verhalten. Jetzt pass auf. Jetzt gehen wir erst einmal da her. Sitzen wir uns jetzt mal da gekonnt in den Stau rein, damit uns keiner sieht mit unserem blauen Rucksack. Und das da ist der Weg. Weg. Da kommt man nach Mogilewka. Da rauf, da müssen wir den Weg da nachlaufen, da so bzz, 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 und immer am Weg bleiben, weil sonst verlaufen wir uns. Wir haben ja diesmal keinen Kompass. Dann, wir sind grad da. Also wir sind grad da. Dann gehen wir jetzt da noch zu dem Bauernhof um, schauen wir, was wir finden. Gehen wir wieder zurück und an die Straße auf. Einmal nach Strojel. Ist in Strojel was? Da haben Zelte und Medizinhäusl und so. Und dann straight weiter nach Mogilewka. It's the way. It's the way. Kinder, it's the way. Jetzt gehen wir wieder zurück, damit wir uns ein bisschen orientieren können. Lass ich das da dabei auf. Mach euch die Map wieder zu, diesmal vergiss ich's nicht. Und dann wünschen wir uns alle gegenseitig ganz furchtbar viel Glück, dass wir auf dem Weg nach Mogilewka nicht einfach sterben. So, links müsste jetzt der Bauernhof kommen. Ja, schön. Schön, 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 schön. Da war's jetzt noch geil, wenn wir irgendwie eine Schaufel oder irgendwas zum Zuhauen finden, dass wir Zombies da schlagen können. Da lauft auch links schon einer. Einer ist kein Problem, wenn's mit die Fäustling kämpfst. Aber bei zwei und bei drei wird's dann schon ein wenig lästig. Schauen wir da mal rein. Da ist auf alle Fälle nichts. Schauen wir, ob uns der sieht. Das probieren wir jetzt gleich mal aus. Kann man so weit, okay, so weit kann man offensichtlich vor einer laufen, ohne dass sie was checken. Das ist schon mal nicht schlecht. Da schauen wir jetzt da mal noch. Oh, was haben wir da gefunden? Training, ja, da machen wir gleich mal Stofffetzen. Ja, Stofffetzen sind wichtig, Rags sind wichtig. Ich kann euch übrigens, es ist 5 vor 10. Es könnt ihr vergessen, dass wir um 5 vor 10 den Stream ausschalten. Jetzt, ich hör jetzt mit Sicherheit nicht auf. So schaut's mal, das ist mal amtlich. Gell? So. Für alle, die sich natürlich um 10 schon verabschieden, da sind ja auch manche dabei, die um 10 einfach dann gängen, ist ja nicht tragisch. Merci fürs Zuschauen, Bussi aufs Nussi, geht noch weiter. Einfach weil ich Bock hab. Frag mich nicht, warum. Frag mich bitte nicht, warum ich auf einmal Bock auf DayZ hab. Aber ich hab Bock. Ich hab Bock. Was haben wir da? A Burlap Sack, Jutebeutel. Erster Schritt in Richtung Tarnrucksack. Oh, Gummistiefel. Gummistiefel san brutal, Alter. Gummistiefel san brutal, werren d' Fussi net nass, das is gut, die ziehen ma an. Die ziehen ma an, die nehmen ma. Hat sich schon rentiert, dass ma hergekommen san. Aber irgendeine Schaufel oder so wär noch net schlecht. Bauernhof ohne Schaufel oder Spieß. Oh, Scheiße, haben ma schon verkackt, ne? Dann nemm ich mei Messer. Brudi, geh her, ich stich di ab mit dem Steakmesser. Check auf, wie viele Tiere. Haben ma gleich fertig. Hab die schon. Chlortabletten, hat sich schon rentiert. Hat sich schon rentiert. Is jetzt da noch was drin? Na, Kruzifix, wie viele Gummistiefel liegen auf dem Bauernhof umeinander? Na, da liegt was. Da hab ich schon gesehen. Was haben ma da? Was? Gummislugs. Was is das? 12 GA-Patrone mit Gummikugel. Weniger tödlich als Metallkugeln für Schrotflinten. Ich weiß gar nicht, warum ich die überhaupt mitnehm. Gegen den anderen hätt's uns schon was geholfen. Stell dir vor, da wär jetzt noch eine Schrotflinten liegen, Alter. Das wär über. Das wär überbrutal, Alter. Oh, was haben ma da gefunden? M3S mit Abdeckung. Alter, was is denn da los? Alter, was is denn mit dem Ding? Ach, man kann Autos zusammenbauen mittlerweile, oder was? Alter, was hat denn der Ladefläche? Okay, not bad. Not bad at all. Jetzt tät ich sagen, da schlagen ma den Zombie da hier vorne auch noch. Vielleicht hat er noch was, wenn noch was Essbares hat, dann haben ma echt Glück. Da gehst her. Ja, ja, hast schon Steakmesser im Gesicht, ja. In deiner Steakfotzen, in deiner Fotzengraben! Du Huren! Hat's ihn schon. Ja, easy! Jackpot, Ladies and Gentlemen. So. Das is eine Thunfischdosen. Jetzt hauen ma uns mit Marmelade ins Gesicht. Pure am besten. Was? Silo-Bike? Was für Silo-Bike, Alter? So, Marmelade ins Gesicht. Das essen ma aber nur drei Viertel. Das muss gelangen. So, passt. Dann stecken ma's weg. Und dann suchen ma den Weg nach oben und dann geht's ab in die nächste Stadt. Ab in die nächste Stadt, Kinder. Is das der richtige? Is this the way? Is this the way? Macht das Ding eine Rechtskurven? Muss ich nochmal schauen. Ah, es macht sogar ziemliche Rechtskurven, ja. Na ja, gut. Los geht's, tät ich sagen, wa? Wir haben ja sogar Chlortabletten gefunden. Mit denen kann man, haben ma nicht auch Plastikflaschen? Nein, die haben ma gehabt, gell? Fuck. Fuckalize, Marmelade aus dem Glas außerliefen, Zuckerschock incoming. Das Beste, was du tun kannst. Das Beste, was du tun kannst, ist in der Zombie-Apokalypse. Birger, wir müssen auf dem Weg bleiben. 10 Meter weiter. Wo sind wir? Ich bleib jetzt da auf der Straße. Damit ma mal aus der Riesenstadt rauskommen, da is sowieso alles weggeloot, wie's halt immer is. Ah, this is a very long way. Do you know the way? This is the way. Es gibt ja mittlerweile zwei verschiedene This is the way. Einmal gibt's This is the way. Und einmal gibt's Do you know the way? This is the way. Aus, was hab ich noch, was weiß ich noch, aus zweimal sechs Rags, also zweimal sechs so Verbände-Stacks, kann man ein improvisiertes Seil machen. Und aus Stöcken, Seilen und unserem Jutesack, glaub ich, können ma so einen Rucksack machen. So einen improvisierten. Der hat eine schöne braune Farb, sieht man nicht so stark wie das Neonblau. Und ob er größer ist, weiß ich natürlich nicht. Ich mein, der hat 63 Platz, das ist schon ordentlich. Und er ist halt nicht wasserdicht. Gegen so einen Wildwechsel, Herr Glockengießer, hätt ich gar nix. So ein Reh abgestochen mal. Wenn's Fliegen summen hörst, liegt irgendwo ein toter Spieler. Da hab ich jetzt nicht aufgepasst drauf. Waren da irgendwo tote Fliegen zum Hören? Der Foschissel Alter schreibt, wie viel sind denn da auf einem Server? Das ist eine gute Frage, das weiß man nicht so genau. Da steht mittlerweile nur noch Toten, wenig, moderat, viel oder voll. Ich weiß nicht, weiß jemand, wie viel Spieler auf so einem Server sind? 50? 60? Keine Ahnung. Alle. Sprengi sagt alle. Wenn der Sprengi sagt alle, dann sind auch alle auf dem Server. Alle auf einem war ein bissel Tilt, Alter. Sau amal auf a Pause. Bavaria Squad, ich weiß net, was du mir sagen möchtst. Wie viel? Ja. Ich mein, der kriegt kei Luft unter mir, das denk ich mir aa grad. Macht das wirklich was aus? Kann vielleicht durchaus sei. Was hammer dann da jetzt gefunden? Jetzt stellen wir uns da mal ins Bushäusl ei, knien wir uns mal ein wenig hin. Machen wir Kart nei. Kart neischalten, schauen wir, wo wir gelaufen sind. Oder wo wir meinen, dass wir gelaufen sind. Ich glaub, wir sind, ja, ja, wir sind jetzt da. Da waren die zwei Läden. Ich hoff, ihr seht das, ich kann noch weiter reingehen. Sind wir da raufgelaufen, dann waren wir da im Bauernhof, sind wir rausgelaufen, links. Bzz, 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 dann sind wir da rauf, dann sind wir da rauf, dann ist da jetzt, war da jetzt grad fette Kurve, und dann geht's nach rechts irgendwo rein und dann ist da ein Krankenhaus und ein paar Zelte und Häuser. Da kann man jetzt grad sein. Bin mir net sicher. Aber ganz ehrlich, was war's denn sonst? Ja, da geht eine Abzweigung rein. Da schauen wir hinter. Ja, da ist ein Krankenhaus. Das, glaub ich, ist so das ländliche Krankenhausgebäude, wenn mich nicht alles täuscht. Zombies stapft auch umeinander. Da ist noch ein Zombie. Noch, oh, da sind viele Zombies. Das wär's vielleicht gar nicht so übel, wenn wir uns da vielleicht hinten rundum schleichen und vielleicht irgendwas finden. Ah, Map, Entschuldigung, Leute, Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Das wär halt geil, wenn ich außertapp, dass man's sieht, und wenn ich wieder reitapp, dass man's nimmer sieht. Mal schauen, ob das geht. Mal schauen, ob das geht. Und da unten. Ist das ein Viech? Schwarze Batzen da? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. So, da wollten wir jetzt rein. Dann schleichen wir uns da. Dann schleichen wir uns da durchs Ding. Ich hab schon gesehen, die Karten ist schon fort. Das tut mir leid, ich hab's übersehen. Oh, da sind viele Zombies. Da müssen wir leise sein. Da müssen wir leise sein. Es schaut aber auch so aus, als wär noch keiner da gewesen. Oh, da haben wir einen roten Wasserrucksack. Toller wasserdichter Rucksack. Das freut mich sehr. So einen hab ich selber. Aber da ist schon, oh, da ist Zeug, da ist Zeug. Jetzt machen wir da jetzt mal leise die Tür zu. Was haben wir da? Da haben wir einen Haufen Zeug, jetzt pass auf. Erste-Hilfe-Tasche. Ah, die ist leer. Aber die nehmen wir trotzdem mit. Das ist ein Behälter im Behälter. Der schadet überhaupt nicht. Kann man schon brauchen. Was ist das da? Das ist wahrscheinlich eine OP-Haube. Kann ich die nur aufsetzen? Schaut aus wie der Chefchirurg von Scrubs. Setzen wir das lieber wieder auf. Ist gescheiter. Ja, ich glaub, da war schon jemand da. Da, mein ich, war schon jemand da. So, bevor ich auf Pause-Taste druck, wo man schauen kann, wie viele Spieler das da sind. Wo ist denn Pause-Taste überhaupt? Nein. Ich seh leider nix. Ich seh leider nix von irgendwelchen Spielerzahlen. Ich glaub, dass das nimmer geht. Oh. Ein IV-Set. Ja, das nehmen wir mit, das steckt mir in unser. Was tut denn jetzt? Wieso steckt denn das nicht in den Behälter innen rein? Das Inventarmanagement von diesem Spiel, Alter. Da kriegst du absolut, da kriegst AIDS vom Erste-Hilfe-Kasten aufgeklaubt. Schauen wir da mal, da ist ja nix drin. Ja, haben die Leute wieder bloß einen Schund überlassen. Ich seh schon, was ist das da? Notarzthosen braucht kein Mensch. Laborkittel. Oh, makelloser Verband. Den können wir brauchen. Den können wir brauchen. Verband tun wir da rein, Verband tun wir da her. Laborkittel abgenutzt, aber jetzt pass auf, da tun wir tauschen. Und dann machen wir Stofffetzen. Schneiden wir auf alle Fälle zusammen. Die kaputte Hosen, die schneide ich nicht zusammen. Da werden nämlich dann die Dinger auch kaputt. Und da sind Stofffetzen bloß abgenutzt. Da sind schon demoliert, die können wir eigentlich wegschmeißen. Die können wir eigentlich wegschmeißen. Was haben wir da? Laborkittel, wie ist der benannt? Abgenutzt. Zerschneid ma. Servus, Birger, kann man in dem Game auch Fallen bauen? Ja, ich glaub schon. Es gibt so Stolperfallen und so. Oder? Gibt's nicht Stolperfallen? Bin mir nicht sicher. Und Minen, glaub ich, gibt's. Jo. Müssen wir für AIDS-Tabletten Geld anlegen? Es gibt Tabletten. Die Frage ist, wie wir jetzt da lebendig rauskommen, ohne dass uns die 4000 Zombies angreifen. Das wird jetzt unser größtes Problem. Da, wenn jetzt nämlich einer von denen Arschlöcher das Schreien anfängt. Oh, man kann in der Hocke ja auch schneller gehen. Schau dir das an. Schau dir das an. Trinken dürfen wir auch bald einmal was. Jetzt pass auf, da gehen wir jetzt raus. Der geht eh woanders hin. Da drauf. Oh, fuck. Okay. Jetzt probieren wir. Oh shit. Oh, nein, nein! Mit der man des jetzt. Oh, fuck. Oh, fuck. Ich kämpfe bis zum Tod! Mein Name ist Lee! Holy shit! Okay. Für des, genau des hammer Bandagen dabei. Un glei nochmol. Net viel passiert. Net viel passiert. Mir hammer uff alle Fäll en Haufe Zombies genatzt. Jetzt schauen mer mol, vielleicht hat einer sogar noch en Loot dabei. Nein! Nein. Und nein. Das hat sich ordentlich rentiert. Jetzt können mer die restlichen Gebäude durchschauen. Jetzt machen mer mol die Dosen auf, trinken mer mol was, damit mer mol wieder fit werden. Ja, damit mer mol wieder fit werden. Langsam wird's finster übrigens. Das Spiel hat übrigens eine Ingame-Uhrzeit. Und dann wird's halt irgendwann finster. Und dann ist's richtig finster. Pullover, da war ja auch schon jemand. Ja, da war ja auch schon jemand. Was jetzt, hey, was ich da sagen soll, da ist ja nix mehr da. Doch, da, ein Kaban, was ist denn das? Abgenutzt. Wie schaut's bei uns aus? Ist immer noch makellos. Ja, hört sich gut an. Hört sich gut an. Ja, ich würd sagen, weiter auf dem Weg, hä? Weiter auf dem Weg. Was passiert denn eigentlich, wenn ich aus dem Brunnen aussauf? Was passiert denn dann? Kann ich direkt aus dem Brunnen aussaufen, ohne krank zu werden? Weiß das jemand? Weiter nix. Sicher? Wird man net krank? Wahrscheinlich werd ich noch eher erschossen. Na gut, dann gossen mer eini. Dann gossen mer eini, bis mer kotzen. Gossen mer eini, bis mer kotzen. So jung kommen mer nimmer zusammen. Hau eini das Wasser. Wie viel kann man da saufen, ohne dass es mir schlecht geht? Keine Ahnung. Man kann noch nie viel genug Wasser trinken. Da muss gelangen. Muss einem gelangen. Das muss einem gelangen. Eine Ruhe ist, was haben wir da? Eine Arbeitshosen. Wie sind die? Makellos. Wie ist unsere Hosen? Abgenutzt. Gib mir die makellose Hosen. Gib mir die makellose Hosen und bin ich dort. Gummislacks braucht eh kein Mensch. Also vielleicht für Spaß am Abend. Was haben wir da? Ein Kompass! Der beste Freund des Menschen. Was haben wir da? Herr Forster, vielen Dank für deine Mitgliedschaft, Alter. Bussi aufs Nussi, ich kann nimmer lauter, sonst kommt Birger und schneidet mir ein Pipperl ab. Brauch ich noch. Du, das brauch ich auch noch. Oh shit, Leute. Ja, den schneiden wir auch schnell auf, oder? Ja, natürlich gibst du mir da im Vorbeigehen eine. Ja, freilich gibst du mir da im Vorbeigehen eine. Bist du der oberkrasse weiße Tarnjacken-Gangster, oder was ist mit dir los? Ja, fehlt sich nix. Fehlt sich nix. Weiter geht's. Mach Trinkanzeige voll. Ich glaub, das bringt auch nix, oder? Also es ist nimmer so wie früher, dass du saufst und dann ist voll, sondern ich hab jetzt da drei, wenn's da oben schaust, da meine Durstanzeige, drei Pfeile nach oben, das heißt, over time krieg ich halt, wie soll ich denn sagen, Durst weg. Im Prinzip dazu, aber halt weg. Verstehen Sie? Ein wenig mehr kannst du schon trinken, ist schon vorbei, ist schon vorbei. Ich hab ja auch grad eine Pepsi-Cola getrunken. Eine Pepsi-Cola, jetzt haben wir noch ein wenig Marmelade, wir haben noch Thunfischdosen. Alter, bis in die nächste Stadt überleben wir schon. Und da vorn, glaub ich, seh ich ein Straßenschädel eh schon. Da seh ich ein Straßenschädel schon. Oder wie weit müssen wir da laufen? Jetzt können wir uns eigentlich ja, wir können uns jetzt halt eigentlich nach Mogilevka, nach da auf. Also wir haben ja momentan, Moment, Achtung, Karten. Wir haben momentan da, genau zentral in der Mitte, in Stroitel, blöd! Und wir laufen jetzt da die Straße entlang und eigentlich können wir eigentlich, ja gut, da haben ein paar Häuser, gell? Einfach der Straße nach, auf, haben wir gleich da. Ist nicht weit. Das ist nicht weit. Haben wir gleich da. Haben wir gleich da. Eine in Japaner, bis er speien muss. Sauf ei! Du wirst Sid, dat das heißen, glaub ich, bitte kreuzigt's mich nicht, weil wenn's nicht stimmt. Doch, Sid, ist, hat da nicht Fun. Die Scheißdreckskarten, Kruzifix. Entschuldigung. Jetzt muss ich vielleicht im Real Life mal was trinken, sonst verdirb ich vorm PC, Alter. Und 8000 Leute. Karten, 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 Karten! So, laufen wir. Laufen wir, kriegen wir schon. Sid ist auch nur geschwollen für Bund voll. Ja, das stimmt. Das ist richtig. Oh, jetzt wird's wirklich finster, gell? Wird's fei wirklich finster. Mer derfen uns schleichen, sagt er, was is. Das Lustige is ja, mir haben nix gesehen vom Spiel, nix. Weil mer kein Essen finden. Ich renn jetzt seit fast 2 Stunden. Seit fast 2 Stunden da umeinander und find mer nichts zum Fressen. Dat Game, Alter. Oh, da is e Kreuzung. Und da ein Heisel. Wo is Heisel? So, da müssen mer nach links abbiegen. Da hätt mer gleich eigentlich schauen können, da hätt mer gleich bergauf laufen können. Aber is wurscht. Dann jetzt ein paar Buden, da schauen mer auf alle Fälle einmal durch. Da schauen mer auf alle Fälle einmal durch, vielleicht war da noch keiner da. Das sind so ein paar einzelne Häuser, ziemlich abgelegen. Vielleicht war noch keiner da, wer weiß, da hinten is schon unsere Stadt. Was haben mer da? Gaslampen, die nehmen mer mit, die nehmen mer mit. Und wenn mer alles anleuchten, is mir scheißegal. Is mir scheißegal! Is mir Bumsnudel, Alter. Is da was herin? Loot! Ich brauch Loot! Schau mich an! Mein Name Lee! I'm searching for loot! Was haben mer da? Was da? Schirmmütze. Ich scheiß auf die Schirmmützen. Uh, Jogginghosen. Oh, da kann ich fast net nei sagen. Brudi, Brudi, bei der Jogginghosen kann ich fast net nei sagen. Da tun Sie sich mal nicht hinunter, da kann ich fast net nei sagen. Aber hilft net, nix drin. Nix drin. Nix drin, Alter. Links 2, 3, 4, Simulator 9000. Jawohl! Herr Hafner. Das haben Sie korrekt erkannt. Was haben mer da? Regenmantel. Der hilft mir einen Scheißdreck, wenn er hier is. Der hilft mir einen Scheißdreck, wenn er hier is. Das is alles, was ich weiß. Sonst noch irgendwo was versteckt? Nein, nix. Kein Loot in dem Spiel. Kein Loot, Alter. Wo is Loot? Brudi, wo is Loot? Jetzt musst du aber fetzen, weil sonst erwischt die Polizei und dann kriegst du erst mal saftig 500 Euro Strafe. Ja! Brr, Ausgangssperre. Vorher hätt mer, Entschuldigung, ich hab grad voll asozial ins Mikrofon gehabt, das is wirklich asozial. Birger, du asozialer Huren. Was mer mit da könnten is, mir können noch net mehr Feier machen, weil mer kein Hacke net haben. Oder man, glaub ich, kann aus Steckern auch eins machen, oder? Was is denn da? Uh, Kragenkleid, wunderschön. Kragenkleid, was haben mer da? Einen Blumentopf. Was haben mer da? Motorradhelm. Der is schöner wie meiner. Hopp. Oh, der is finsterer wie meiner. Das is wichtig. Kragenkleid hilft uns einen Scheißdreck. Das Kragenkleid hilft uns einen Scheiß. Was haben mer da? Einmal Leewe, immer Leewe, merci für den Zirkel 29. Gibt's mal wieder ein How-To oder Kruzifix? Ich weiß net, das letzte How-To is 2 Tage alt. Ich weiß net, was du möchtest. Vielleicht, vielleicht net, weiß ich net. Aber merci für den Zirkel 29. Mitrach, merci für den Euro 29. Die Blockgegend schaut aus wie bei die Ossis, weil alle wegziehen. Kein Scherz. Ja, Plattenbau halt. Ostblockstaaten halt. Was, ich weiß es auch net. Ich hoff, dass ich kann übersehen, aber wen haben mer noch? Der Löwensepp, sieht man die net auf der Karten? Also, nein, den haben mer vorher schon gehabt, gell? Gibt keine Karten. Was haben mer da? Verpackte 22er LR-Munition. Die hätt mer vorher braucht. Ah, vorher mit dem Gewahrbogen. Hätt mer sofort in den Wald gehen können, schießt ein Reh über den Haufen, kriegen mer. Passt, gut gegangen. Wiederschauen. Was haben mer jetzt da? Kommt mer da auf? Nein, kommt mer net auf. Die schönen Grafik-Glitches von damals haben sie auch noch net in den Griff gekriegt, aber das is jetzt net so wild. Das is eben net so wild. Weiter geht's. Müssen mer die Bude durchsuchen. Was haben mer da? Oh, da haben mer einen mittleren Gaskanister. Schön, die können mer zusammenstecken. Jetzt pass auf, jetzt haben mer, oh, hat's eh schon Gaslampen. Da schön. Haben mer Gaslampen, Alter. Was haben mer da? Uschanka. Was auch immer ein scheiß Uschanka is, ich weiß es eben net. Wahrscheinlich auch bloß wieder Mützen. Ah, Mützerl. Oh, haben Sie ein wenig ein Mützerl am Bonging, ne? Ja. Ja, doch, vielleicht, ja, schon. Mei, in den Kirchen, da haben mer auch so oft gekämpft früher. Also so viel Fights ausgetragen. Was? Nimm die 22 LR mit. Wo? Du hast eine 22er Luger. 22er LR-Munition. Rudi. Wie lobt man das? Mit tauschen? Jetzt pass auf, bekommen die Kiste 22. Tauschen. Auspacken. Alter, können mer jetzt schießen. Dann machen mer die in die Hand ein. Kombinieren. Die muss man einzeln nachladen, oder? Die hat kein Magazin. Halbautomatische Pistole mit integriertem Schalldämpfer und abnehmbarem Magazin. Leise und tödlich auf kurze Distanz, nutzt L22 LR-Munition. Brudi. Brudi, wir haben unsere erste Knarre. Brudi, ich knarr da eine, Alter. Ich brauch kein Magazin, ich hab grad eine Kugel gechambert. Ich müsst halt eigentlich einmal schießen können. Das können mer am den nächsten Zombie, werden mer das ausprobieren. Sagt er, was is. Und da vorne sind schon die ersten. Pass auf. Da. Schauen mer mal so. Oh Gott, und er stirbt net. Wie kimmt ma do widder aus de Sicht aus? Ah! Ah! Haut er mich? Gib mir das Messer, steh ich ab, du Huren. Steh. Ich hab doch gsehn, wie ich ihm in den Kopf gschossen hab! Schon widder der Beton-Zombie-Sepp! So ein Arschloch. Aber er hat ein Sprite dabei. Ja, ich verzeih ihm nochmal, glaub ich. Ja, wenn der Zombie nicht mehr auf einen Schuss stirbt, dann weiß ich auch nicht, was ich sagen soll. Kann ich da? Nein, kann ich nicht. Ich muss doch jedes Mal von Hand nachladen. Das ist der Ernst, Alter. Das probieren wir jetzt beim zweiten Zombie nochmal. Dem schießen wir ein bisschen genauer in den Kopf, weil ich mein, ich hab ja seinen Kopf zucken sehen. 22 ist kaum besser wie ein Luftgewehr. Okay. Da vorne nicht massiv viele Zombies. Leute, ich weiß nicht, was wir da sehen. Ich weiß nicht, was wir da sehen. Ich probier's nochmal. Ich probier's ihm nochmal. Ja, das juckt's nicht, Alter. Das juckt's nicht. Oh shit, holt jetzt der seinen Freund. Stecht ma sie ganz schnell ab. Hat nix dabei. Zweiter Zombie auch noch. Alter, das ist jetzt Messer besser wie die scheiß Pistolen, Alter. Das ist ja total witzlos. Schieß in den Scheller, interessiert's nicht. Skaterhelm! Alter! Codein-Tabletten, Schmerztabletten für schwache und mittelstarke Schmerzen. Auch als Hustenmedikament nutzbar. Brudi, nehmen wir mit. Brudi, nehmen wir mit. Das ist ja unser Erste-Hilfe-Tascherl und unseren Skaterhelm, der gefällt mir viel besser als unser Motorradhelm, den nehmen wir mit. So. Nice. Bissel Codein. Herr Schreiner Tobi, haut de Birger war ganz schön lustig das letzte Mal. 25 Euro sind zu viel, Tobi. Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu. Ich weiß nie, was ich dazu sagen soll. Aber vielen herzlichen Dank und es freut mich sehr, dass dir mein Video gefallen hat. Ich hoffe auch, dass es dem Rest gefallen hat. Ich hoffe, dass ein bisschen was dabei war, was ich noch nicht so erzählt hab. So, oh, eine Handsäge. Ich brauch keine Handsäge. Und überhaupt und sowieso, und wer How to Birger 2 noch nicht gesehen hat, der kann das natürlich nachholen. Ich hoffe, ich muss nicht erklären, wo. Ich muss mich jetzt da ein bissel durchschleichen. Kinder, ich muss mich durchschleichen. Eine Lichterkette. Well, well, well. Wer wollt nicht schon immer mal eine Lichterkette in seiner Zombie-Apokalypse haben? Ich weiß nicht. So, da schleicht ma jetzt ein bissel. Da schleicht ma jetzt ein bissel nochmal. Ah, jetzt wird's ganz schön finster, gell? Jetzt wird's duster. Sehen ma nix mehr. Jetzt müssen wir uns dann auch langsam auslocken. Es hilft uns alles nix. Ich muss morgen in die Arbeit. Kinder, ich muss morgen in die Arbeit. CR 517. Schon wieder 200, die schultert mir. Haben wir ein Gewehr gefunden. Nice! Haben wir noch schnell ein Gewehr gefunden. Lee, bin stolz auf die. Reimt sich. Oh, da war eine Bomberjacken, Alter. Bomberjacken. Bomberjacken ist morgen, glaub ich. Tu die Codein-Tabletten in Sprite rein. Das machen die jungen Leute heutzutage so. Ja, wenn ich 5 Minuten, wenn ich mir, so lang schaff ich's gar nicht. Wenn ich mir 2 Minuten TikTok anschaue, dann wundert mich nix mehr. Codein, Hashtag Codein Sprite, Alter! Nicht Sprite mit Codein, sondern Codein mit Sprite. Wir müssen uns irgendwo einbunkern. Jetzt regent's auch noch. Jetzt regent's halt auch noch. Ein Baseballschläger! Alter, Baseballschläger, Brudi! Jetzt pass auf, die tun wir jetzt da her. Unsere Pistolen, die wir haben, die tun wir auf zwei, damit wir unser Messer nicht aufhexen. Was haben wir da noch? Ein Colt haben wir auch noch gefunden. Was wir alles finden da? Leute, wir haben brutal. Wir haben brutal unterwegs. Skimasken? Weißt grad, dass ich mir nicht nur einen roten Punkt aufs Hirn aufmal, der blinkt. Ich weiß auch nicht. Die nehmen mit, Alter. Was hat die für einen Mun? 45er. 45er ACP-Mun. Ja, okay. Zweidruck A und dann R. Dann müsste er auch nachladen. Was? A? R. Ne, ich mag ja gar nicht nachladen. Ich hab jetzt einen Baseballschläger. Jetzt können wir die, jetzt haben wir den fetten Basie, Alter. Jetzt können wir die fetten Zombies verprügeln. Jetzt können wir die fetten Zombies vermöbeln, Alter. Vermöbeln wir die Zombies, Alter. Vermöbeln die Zombies. Was haben wir da? Öffnen. Da was drin? Da ist nichts drin. Da ist nichts drin. Da ist eben nichts drin, da ist eine Kappe. Jetzt regent's draußen, nein, das ist nix. Oh, da haben wir ein Beil. Was ma alles finden. Ja, jetzt werren ma schon besser. Schau, unser Essen is aa gut dabei. Warm is uns schön. Das is alles, das is richtig gut. Richtig gutes Zeug, Alter. Richtig gutes Zeug. Schauen ma da noch in die Buden nei. Die Buden nehmen ma noch mit. Die nehmen ma eam noch mit. Was hammer da? Wanderhose. Is die fit? Nein, die is aa abgenutzt. Oh, da hammer was vor. Dosensardinen! Ah, mir haben en guten Spot gefunden, Leit, da is noch net alles kaputt geloot. Da is noch net alles über den Haufen geloot. Das is super. Oh, da liegt aa noch was Tolles. Was liegt da? 15 Schuss Sporter 22 Magazin. Was hammer mir da? Is das ein Sporter? Oder CR irgendwas? Ja, nimm mit. Nimm's mit. Nimm's mit. Braucht ja keinen Platz. Alter, Mann, best spot ever. Best spot ever. Waren ma da oben schon drin? Bin ich mir net sicher. Noch mehr einiluren. Noch mehr einiluren. Ah, da glaub ich, waren ma noch net drin. Aber ich glaub, da is aa kein Loot. Doch, da is Loot. Kräutertinktur. Mir nehmen alles mit. Mir sackeln alles ei, was da is, Alter. Mir is kalt. Ja, mir is kalt. Das stimmt. Aber is Asiaten net immer kalt? Entschuldigung. Uh, ein Regenmantel, einigermaßen guter. Das is super. Ah, den müssen ma, die Tarnfarben, ne? Die machen's aus. Die machen's aus einfach. Machen ma so. Jetzt schauen ma mal, was ma wirklich brauchen. Marmelade brauchen ma natürlich, Essen brauchen ma natürlich, Koffeintabletten brauchen ma selbstverständlich, Kompass brauchen ma selbstverständlich, Drags brauchen ma aa. Können ma da noch runnerstecken? Taschenlampen, nimm se mal mit. Is zwar dumm, die herzunehmen, is eh klar. Aber nehmen ma, mir können eigentlich eh alles mitnehmen. Dann hammer was zum Essen noch. Ja, die Gummislugs, die können ma wirklich vergessen. Die braucht wirklich, da hammer Capri-Hosen. Jetzt pass ma auf. Ich find, ich weiß net warum, es is so seltsam entspannend, da umeinander zum Rennen und ein wenig zum Schauen und yeah, und keine Ahnung, taugt mir. Was sagt ihr? Sollen ma das nochmal spielen? Sollen ma da weiterspielen? Müsst ihr entscheiden. Ich hab Bock. Wenn ihr keinen Bock habt, spiel ich privat weiter. Hilft sowieso net. Was sagt die Mannschaft? Ehrliche Meinung. Ein Mosin! Jetzt pass auf, das läuft jetzt folgendermaßen. Jetzt nemm ich die Mosin mit und schmeiß die CR 527 weg. Und in 2 Sekunden findt ma Munition für sie. Lass ich die Mosin jetzt da liegen, find ich in 2 Sekunden Mosin-Mun. Aber die Mosin is natürlich um Welten besser wie die andere, deswegen nehmen ma die Mosin mit, Alter. Das is Antenne, aber das is mir wurscht. Nehmen ma mit. Mosin. Küchenmesser. Brudi, da is scheiß Paradise. Fucking Paradise. Jetzt müssen ma uns aber mal irgendwann irgendwas einfallen lassen. Warte mal, da müssen ma das, können ma stacken. Das Küchenmesser müssen ma mitnehmen, Mann. Das müssen ma unbedingt mitnehmen. Da unten die Rags können ma außer da, wir haben noch Verbände, das passt. Alter. Spiel weiter, voll geil, spiel weiter, ja, spiel weiter. Nur mal das mit dem Essen finden is ein wenig ein Kaas. Gehört aber dazu. Das is nämlich dann wirklich einmal einfach ein Survival-Aspekt. Und ganz ehrlich, mir haben kurz davor, dass ma jagen können und dann wird's eigentlich richtig gut. Also ich hab zwar noch kein Viech net gesehen, aber das is dann die nächste Hürde, die ma nehmen müssen. Hilft dem nix. Hilft dem nix. Waren ma da schon drin? Ich weiß net mehr. Was war da? Mac 5 Sniper, merci für den Drilling. Schaut sich fix nochmal meine Nachricht an, fix. Servus Birger, schau mal nach dem Stream auf Insta, da hätte ich etwas, was dich vielleicht zum Thema DayZ interessieren kann. Also, honn die Ehre und einen guten Stream. Merci dir, Mister MC Sniper, das werde ich machen. Na, schreibt's mir jetzt bitte net alle auf Instagram, dankeschön. Gut. Typisch Manu, merci für den Fünfer, 5 Euro, weil es eh schon wurscht. Leit, merci. Hört's auf mit der Donaterei mittendrin, weil ich nimmer mitkomm. Ich kann doch net aufpassen, wie spät is überhaupt? Hey, ja, 5 vor halb, leck mir am Arsch. 5 vor halb, leck mir am Arsch! Is, hab ich gehört. Muss looten! Looten! Birger, du musst looten! Da waren ma doch auch schon drin. Bin ich besoffen? Nein, bin ich, da freilich waren ma da drin, da haben ma Mosin gefunden, ich Depp. Ausseh. So, systematisch weiter. Wo geht's weiter? Ich weiß es nicht. Durch den Bauernhof. Schauen wir mal durch den Bauernhof. Schauen wir mal durch den Bauernhof. Wenn's euch übrigens gefallen hat, lasst mal ein Like da. Ha? Das is, gehört auch immer wieder mal gesagt, lass mal einen Like hier. Einen Like-Moser. Oh mein Gott, Birger. Please kill yourself. So, weiter geht's. Ja, momentan haben ma, jetzt sind ma ganz gut dabei eigentlich. Jetzt brauchen ma eigentlich einmal so, brauchen ma langsam mal Feuer. Sollen ma mal Feuer machen? Können ma aber nicht mehr. Wir haben kein Holz nicht. Strickmütze, Mann, leck mi doch am Arsch. Oh, Kopflampen. Was kann ma mit de Kopflampen tun? Kann ich mit de Kopflampen irgendwas tun? Kann ma die auf den Kopf tun vielleicht? Weiß ich net. Scheiß auf Kopflampen, weg damit. Braucht kein Mensch. Braucht eben kein Mensch. Ein im Bahnhof. Mach Tür auf. Schauen wir mal, was da so gibt. Oh ja, die sind so wichtig. Der scheiß Jutebeutel, Alter. Wir brauchen ein Seil. Wir können eigentlich schon ein Seil machen. Jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Tauschen. Jetzt pass auf. Jetzt machen wir kombinieren. Seil herstellen. Jetzt machen wir ein Seil. Jetzt pass auf. Jetzt bauen wir uns einen Rucksack. Die Frage ist, sollen wir uns den Rucksack wirklich bauen? Stopp, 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 stopp. Net bauen. Net bauen. Net bauen. Net bauen. Wir haben ja so einen wasserdichten Rucksack, der feucht ist. Aber das Zeig drin ist noch net feucht. Das ist wichtig, wenn das Zeig nämlich nass wird, dann wird's kaputt. Soweit ich das noch weiß. Und manche Sachen kannst du dann net hernehmen und lauter so einen Kaas. Die Frage ist jetzt, was haben wir, was liegt denn da? Plane. Was kann ich mit einer Plane tun? Gefaltete Plane, hilfreich bei der Reparatur von Textilkonstruktionen oder beim Bau eines wasserdichten Unterstands. Tät ich gern mitnehmen, hab ich keinen Platz dafür. Wegen dem Leikermoser-Spruch leiden jetzt mindestens zwei Katzenbabys an spontaner Selbstentzündung. Das ist richtig. Das stimmt. Stimme zu. Was haben wir da? Nix. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. So. Irgendwie müssen wir mal ein Feuer machen. Oder, oh, ein Bratpfannl! Gib mir Bratpfannl! So, in die Bratpfanne stecken wir unsere Messer. Zack, zack, zack. Um ein bissel Platz zum Sparen, die scheiß Taschenlampen kann man am Arsch lecken, die schmeißen wir weg, die braucht kein Mensch. So, dann können wir da Essen rein tun. Thunfischdosen, Teedosen und Teedosen. Und dann können wir eigentlich das doch mit Sicherheit so managen, dass wir das Pfannl da reinkriegen wieder. Wie groß ist denn das Pfannl? Oh, das wird gescheit groß, gell? Ja, das ist gescheit groß. Wie kriegen wir das jetzt da rein? Wie kriegen wir das jetzt da rein? Mit dem hier haben wir alles. Wie kriegen wir das jetzt da rein? Das können wir noch weg da. Das können wir so machen, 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 das können wir so machen. Geht dann das Pfannl da rein. Jawohl, Alter! Jawohl! Pfannl, Alter! Und schon haben wir was, womit wir kochen können. Was liegt da? Nix. Ich kann nicht aufhören, das macht mich so süchtig, die Scheiße mit der Looterei. Ich bin so lootsüchtig, das ist unfassbar. Was haben wir da? Schiebermütze. Ich scheiß auf die Schiebermützen. Was haben wir hinten? Spitzhacke. Was ist stärker, Spitzhacke oder der Baseballschläger? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es einfach nicht. Wahrscheinlich, was ich mal gehört hab, man kann Nägel in den Baseballschläger eidreschen, dann hast du quasi fast eine Lucille. Find ich gut. Schiebermütze. Was haben wir da sonst noch? Da war auch früher schon, der Loot war früher da einfach schon scheiße zum Erkennen. Was haben wir da? Gummistiefel. Wie können Gummistiefel feucht werden? Kann mir das jemand sagen? Nehmen wir einfach neie mit. Ha! Pro-Gamer, Alter! So, weiter geht's. Haben wir noch nicht fertig in der Stadt. Wir müssen uns noch eine Bude suchen. Wir müssen uns eine Bude suchen. Erzähl mir keinen Kaas, wir brauchen eine Bude, Alter. Gib mir Bude. Gib mir Bude. Wir haben doch da noch niemals alles durchsucht, oder? Aber recht viel auslassen haben wir auch nicht, gell? Weiß jetzt nicht ganz, wie wir uns verhalten sollen. Brauchen wir mal ein Holz, glaub ich. Da unten waren wir noch nicht. Wir müssen uns jetzt ein Häusl zum Auslocken suchen. Ich sag's euch, wie es ist, wir locken uns jetzt da auch irgendwo aus, weil's nicht hilft. Hilft nicht. Hilft dem nicht. Jetzt wird's Nacht. Da hauen wir ab. Da hauen wir ab. Wir verlieren auch ganz furchtbar viel Wasser und Essen. Aber wir haben gut dabei. Jetzt sind wir gut dabei. Wir haben nicht mehr in der fetten Stadt unten. Das ist echt wichtig. Schauen wir da mal, ob wir noch so einen Apfel finden oder so. Na. Dann erschlagen wir noch schnell einen Zombie. Du gehst her, kriegst du mal einen sauberen Basie auf den Bimbus. Gib mir einen Basie. Gib mir den Basie. Komm. Ja, da gehst her, Oma, Oma, hol's dir gleich. Komm. Zack, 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 zack. Haut mich die Oma einfach. Haut's mich fast um. Und jetzt, wo ist der Loot? Wo ist der Loot? Und sie hat Thunfisch dabei! Oma, du bist die Beste, Alter. Oma, du bist die Beste. Sie hat Thunfisch dabei. Die Oma hat en Thunfisch los. Lalalala. So, dann erschlagen mer die nächste Oma aa noch. Und Zwillingsomas, vielleicht hat sie. Auf den Tetz kriegst du eine. Da schau hin. Ah, die hat nix dabei. Die hat leider nix dabei. Hilft net, hat sie halt nix dabei. Was is denn das da? Feuerfass. Wie können mer jetzt da a Feier mache? Wie is denn das gange? Wie können mer jetzt da a Feier mache? Jetzt hauen mer mal den Baum um. Oder man kann sich doch da irgendwo Stöcke holen, oder? Jetzt pass auf, Busch zerschneiden. So. Jetzt nehmen mer das Hacke und hauen mer den Busch zusammen. So, Gebüsch. Dann haben mer da kurzer Stock. Ah ja, kurzer Stock. So, dann brauchen mer Rinden, schreibt der Lastragel. Die kann ich doch mit meinem Beil vom Baum runnerschneiden, oder? Na, Baum fällen. Ja, wenn ich's mit dem net kann, dann kann ich's, ich mein, unser Pistolen da is sowieso totaler Rotz. Oh, da is a Zombie. Rinde, die mer runnerschneiden. Drisch die Oma zusammen, Oma, du bist die Beste. Beste Oma, Alter. Hat en Thunfisch dabei. Ich weiß net, wie viel Rinde das mer brauchen, aber wir brauchen aa so en Anzünder. Oh, muss ich umbleiben? Ah, was is mit ihm da? Servus, Franz! Du! Ja, wo möchtest denn du? Die Zenzi hat mich schon angerufen, die hat angerufen, bist du wieder brunzenvoll? Bist du wieder hammivoll beim Schoßwirt gesessen bis um 3 in der Früh? Sag's, wie's is. Muss ich noch net mitgehen? Schau, dass du heimgehst! Schau, dass du heimgehst! Da wackelt er umeinander. Und hat ein Panzertape dabei! Weiß net, für was mer Panzertape brauchen, deswegen lass ich's einfach liegen. So, jetzt pass auf. Oh, unser Messer is schon ganz schön zerpimmelt, aber wir haben ja noch zwei. Wir haben noch zwei. Da is Rinde. Brudi, wir brauchen Rinde, aber wie kann ich die Rinde nehmen? Ah, ich weiß wie. Da machen mer jetzt so. Bissel Tetris spielen. Plopp, plopp. Plopp. So, da muss mer irgendwie, muss mer doch dann, jetzt pass auf, tauschen. Jetzt nehmen mer mal den Stecker und dann muss mer das doch irgendwie kombinieren so. Lagerfeuer herstellen. Nein, ich mag, also ja, Lagerfeuer können mer ja mal herstellen, aber ich mag das in der Feierding drin machen. Und dann locken mer uns da drin nämlich aus. So, das is ein schöner Abschluss. Jetzt pass auf, komm mal. Ah ja. Versteh schon. Da haben mer Feuerfass, ist beschädigt, das ist mir aber scheißegal. Das braucht quasi Zündholz. Das kann ich doch da reinlegen, oder? Da. So, da ist jetzt Zündholz drin. Dann brauchen mer Stöcke. Leg die Stöcke da ins Inventar. Ja. Stöcke. Nein, das war's net. Nimmst du zwei Stecker in die Hand. Und zwei da rein. Dann müssen mer noch mehr Stecker holen. Hilft net, müssen mer mehr Stecker holen. Brauchen mer sowieso mehr. Da brauchen mer sowieso mehr, dass mer die Starren da noch her. Tu mer her da. Jetzt pass auf. Jetzt machen mer noch ein kleines Feuer zum Abschluss. Und dann schleichen mer uns ins Bett. Ist das ein Deal? Ist das ein Deal? Soll ja gar nicht so lang brennen, weil sonst weiß jemand, dass ich da bin. So, jetzt pass auf. So, dann muss mer doch irgendwie. Was ist denn eigentlich mit dem Messer los? Ruiniert. Ja, schmeißen mer weg. Dann nehmen mer ein anderes Messer, uns, das mer da gefunden haben. Das tun mer da auf. Das tun mer uns da her. Und mit dem schneiden mer jetzt da einmal eine Rinde runter. Mehrere Rinde. Und irgendwie kann mer, ich glaub, kann mer sich dann so ein Feueranzünd-Dings da bauen. Machen mer so. Zack, das muss gelangen. Liegt dreimal Rinde. Na, mit der Rinde dabei in Pfanne, das hilft eh net. Machen mer so. Blablabla. Verstecken mer uns da drin wieder. So, jetzt pass auf. Stock und Rinde. Jetzt nehmen mer mal Stock, nehmen mer jetzt mal in die Hand. Dann nehmen mer die Rinde. Wo haben mer die Rinde hin da? Ach, die ist wieder in der scheiß Pfanne drin. Ja, ich weiß schon, ich hör mich an wie, hopp. Was hab ich denn jetzt da? Wir legen ihm was aus der Hand. Wir legen einfach aus der Hand. Wir legen einfach was aus der Hand. Ah ja. So, jetzt gibst du mir mal die Rinde. Dann gibst du mir den Stock und kombinieren. Lagerfeuer herstellen. Feuerbohrer herstellen. Ah. Feuerbohrer herstellen, weil ich kann ja dann das Fass anzünden. Jetzt pass auf. So, jetzt halt. Haben mer da einen Feuerbohrer? Oh, der ist wieder so groß. Machen mer tauschen. Und jetzt können mer das Feuerfass eigentlich anzünden. Funkel, funkel, kleiner Stern. Bö, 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 Ghetto-Tonne, yeah. Tja, Freunde. Jetzt kannt ma eigentlich, mir haben eigentlich alles. Jetzt wärmt's uns auf. Warum's uns da net aufwärmt, das weiß kein Mensch. Was mich jetzt mal interessieren tut, is, wie stark ma das von draußen sieht. Halt sich in Grenzen. Halt sich sogar. Okay. Go home, light, you're drunk. Was liegt da? Ich kann net aufhören zum Looten, ich kann net aufhören zum Looten, ich kann net aufhören zum Looten. Was liegt denn da? 30 Schuss, Porter 22 Magazin, das is schon das zweite, was ma gefunden haben. Kann net aufhören zum Looten. Muss looten. Brudi muss looten. Mittelgroßes Zelt. So, Alter, was is das? Steh jetzt da her? Alter! Brudi! Krieg ich Zeit in de Hosen? Das stellen ma jetzt da her? Ja, mit dem Mausradl dreht ma's übrigens. Jetzt umbleiben. Ein bissl kaputt. Ja, easy, Alter. Alter, da kann ma sogar Sachen, Alter, da kann ma sogar ziemlich. Ein Licht dafür is Lichterketten. Da kann ma wahrscheinlich eine Lichterketten rein tun, da auf der linken Seite. Brudi. Brudi, is brutal, Alter. Brutal, Alter. Wo sind die Zeltstangen? Was für Zeltstangen? Schauen ma da noch eine. Oh, da, ein Stromgenerator. Alter, was ma da alles finden, Alter. Aber was ma da noch alles finden kennt. Oh, nein, net aufmachen. Zumachen, so is das. Kann ma das net ganz zumachen? Da kann ma schon zumachen. Da, so. Pass auf, jetzt stellen ma uns da an die Pennertonne an. So. Freunde der Sonne. Es is jetzt fast 10:45 und ich hab net gespannt, wie die Zeit vergangen is. Mir haben zweimal gestorben. Press F für den Namenlosen. Press Doppel-F für den LeBron. Und ich würd sagen, was der Lee, der LeBron in seinem legeren, elitären Dasein so macht, sehen wir nächste Woche. Was halten Sie davon? Das Spiel, ich weiß net warum, aber das Spiel macht mir grad Spaß irgendwie. Keine Ahnung. Fragt mich bitte net warum, aber ich find's geil. Ich hoff, dass, wenn's ihr noch halber so viel Spaß dabei habt wie ich jetzt da grad, dann klangt's überall hin, Alter. Dann klangt das überall hin. Überall klangt das hin, Alter. Überall. Was is denn jetzt wieder kaputt da? Bouncy, grr, bouncy, grr. Was tun sie schon wieder? Die Leute spammen schon wieder mein Scheiß zu. Was tut? Ah, der Ecki-Sepp. Oder lebst du auch noch? Raiders 0, Nightbot 1. Jo, bitte nochmal. Gute Nacht beinand, Twitch Ultras und wie immer das F für die Mods. Einfach eins, das ist sogar besser als für Julian. True Story, Bro. Gut, da ist aber auch nicht viel dabei. Ist die Lootmenge serverabhängig? Ist eine gute Frage. Früher war's so. Auf die offiziellen, glaube ich, ist alles normal. Alles gleich. Oh, jetzt wären wir schon gelb, schau hin. Jetzt haben wir schon super aufgewärmt. Haben wir super aufgewärmt da drin. Wunderschöne Sache ist das. Ist gelb schlimm? Ist das schlimm? Hab ich mich jetzt verbrennt oder was ist denn jetzt los? Dann schmilzt meine Regenjacken an mich, Joni. Greets an den Ecki! Habe dritt, Alter! Hoff, dir geht's gut. Was ist denn los, Alter? DayZ ist der Wahnsinn, spricht man seit 3 Jahren schon. Erster in, was? Eins in den Chat. Ich weiß nicht, was uns das sagt, eins in den Chat. Ich weiß es nicht. Aber weißt, was ich euch sag? Ausloggen, Alter. Ausloggen. Können wir verlassen jetzt den Server? Ja? So. Da haben sie auch einiges gegen Serverhopping gemacht, so wie ich das gesehen hab. Du, wenn du den Server wechselst, dann port's dich samt deinem Zeug einfach wieder zurück an die Küsten. Sehr gut. Wennst di ausloggst, dauert's 15 Sekunden und du sitzt einfach da und vorher verschwindst net, wirst einfach erschossen, wennst di ausloggst. Und lauter so en Bullshit. So, jetzt schalt ich lieber um, bevor ich meinen Mauszeiger beweg. Wir haben ja überlebt! Was, am Leben seit 2 Stunden 36 Minuten? Das ist aber nicht so hundertprozentig richtig. Getötete Infizierte 180, das ist doch einfach schlichtweg einfach gelogen. Das ist einfach gelogen, Alter. Ich weiß nicht, was das wieder soll. Ich weiß nicht, was das wieder soll. Ich weiß nicht, was das wieder soll. Jetzt machen wir Spiel leise. Jetzt sag ich euch was. Heit reden wir nimmer lang umeinander. Ich sag's euch, wie's is, jetzt schau ich nochmal schnell Donations durch, weil da hab ich wahrscheinlich die Hälfte übersehen. Mister MC5 Sniper, merci für dein Drilling. Ich schau in Instagram, wahrscheinlich aber erst morgen, und schau mal an, was da los is. Typisch Mano, merci für den Fünfer, weil's eh schon wurscht is. Konsti, die hab ich übersehen, Zwickel 29, mach weiter so, wie du bist. Herr Konsti, ich hoff, du bist noch da. Vielen herzlichen Dank für dein Zwickel 29. Bussi aufs Nussi, ich hoff, dass dir gefallen hat. Herr Frick, rest in peace, was? Shaniqua. Wer ist denn der Shaniqua? Der LeBron. Merci für deinen Drilling, Drilling 50. En Sniper haben wir schon vorgelesen. Schneider Tobi, 25 Euro. How to Birger war ganz schön lustig gelesen. Ja, das hab ich auch noch gelesen, glaub ich. Vielen herzlichen Dank nochmal. Egal. Ich glaub, den Rest hab ich. Domi, hab ich noch nicht gesehen. Merci, Alter. Merci, Alter. Merci, Percy. Dann haben wir noch Löwe, einmal Löwe, immer Löwe. Gibt's einmal wieder How to the Kruzifix, hab ich auch noch gelesen. Ja, Florian Forster become a member. Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. So, und das war's für heit. Hab ich nicht können sagen, dass, ich hab mich die ganze Zeit schon so seltsam komisch auf DayZ gefreut. Frag mich nicht, warum. War jetzt nicht der ultimativ coolste, super tollste Run, aber jetzt darf's interessant werden. Jetzt haben wir zumindest schon mal die erste Schusswaffe. Wir haben ja ewig die Messer, wir haben ja ewig Equip und so weiter. Jetzt müssen wir uns einmal in die tiefen Wälder verziehen und so von Stadt zu Stadt kämpfen und schauen, dass wir vielleicht a Waffen finden. Dann kann man mal jagen und dann mal vielleicht a Angelhaken bauen und so und kochen und schauen wir mal. Schauen wir mal. Dann tät ich sagen, Friends of the Sun, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, leave a like. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. As always. Ich weiß eh schon nimmer, was ich sagen soll. Vielen herzlichen Dank für die neuen Mitglieder, die heit dazugekommen sind. Das waren ein paar. Vielen, vielen Dank dafür. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Vielen Dank für die ganzen Mitglieder, die schon dabei sind. Press F für die Moderatoren und ebenfalls vielen Dank. Wir sehen wir uns spätestens am Montag. Was wir am Montag tun, weiß ich noch nicht so hundertprozentig. Aber vielleicht das. Keine Ahnung. Ich hab Bock. Habt ihr Bock? Keine Ahnung. Offensichtlich ja. Ich seh leider nimmer, wie viele Leute da sind. Deswegen kann ich ziemlich einfach sagen, ihr habt Bock, ihr habt keinen Bock. Nächste Woche eventuell wieder Little Nightmares 2 und DayZ. Schauen wir mal. Ich glaub, dass die Leute Bock haben. Ich glaub schon. Und wenn nicht, das ist mir wurscht. Ich hab Bock. Schnauze dann. So, und jetzt merci fürs Zuschauen. Jetzt schleicht euch ins Bett. Jetzt, wenn ich die Böbi-Drähte da noch rauskrieg, dann gibt's so, oh, jetzt hab ich meine Maus einfach ins Eck geschossen. Moment. Alter, die ist meilenweit weg. Was ist denn da los? Oh, passt. Friends of the Sun, herzlichen Dankeschön. Schleichen Sie sich nun ins Bett. Ich wünsche Ihnen vorab schon mal ein schönes Wochenende und nicht zu wenig schleudern. Das ist mein Tipp fürs Wochenende. Hauen Sie hinein. Auf Wiederschein. Ja, habe. Schleicht euch ins Bett, habe. So, damit ich noch nicht Fotzen krieg, kurz bevor ich ins Bett geh von der Birgerin. Gute Nacht, habe die Ehre, schleicht euch.